Komme zurück zu der Journey, habe ich sagen. Das stimmt nicht. Ihr seht, ich habe den Journey fertig gespielt. Morgen kommt die letzte Folge online. Unbedingt anschauen. Also zum Livestream Swiss Gaming TV. Ich bin Balla Balla. Ja, ich bin Balla Balla. Wir spielen Ultimate Team. Squad Battle. Habe ich noch vier Spiele. Also sollte, ja, wette dann in 7 Stunden und 14 Minuten bis zum nächsten. Da habe ich eins verpasst. 7 Stunden und 14 Minuten. Okay. Ich muss schnell etwas schauen. Das ist 6, 7 Stunden. Sorry, ich wollte schnell jemanden in die Party einladen. Vielleicht kommt er auch rein. Natürlich der Jan Erik. 7 Stunden und 15, 6, wieso am 1 am Morgen? Vom 7 Stunden. 7 Stunden und 1 am Morgen. Das ist ein schwieriger Gegner, aber der nicht. Mannschaft anzeigen, ja, da kommen sogar all. Aber auf den Satzspieler sind nichts. Ja, ich bin jetzt gerade so ein bisschen am Überlegen. Um 1. Ah! Ah, ja. Okay. Weil es gibt 12 Spiele am Wochenende und ich jetzt mit dem sind es 8, dann habe ich 4 verpasst. Schade. Aber ja, Gold 3, ah, Gold 1 wird eh schaffen, Gold 2, ah, wird sehr schwierig. Gold 3 auf jeden Fall das Ziel, 10'000 Punkte und momentan habe ich wie viel? 9100, also noch 1000er. Habe ich jetzt richtig geschaut? 10.200 in Gold 3 und ich habe ja noch ein Tausiger. Ja, noch ein Tausiger. Und ja, zeig mal dein Team. Ja, sicher, willkommen. Hallo Clash Carlo und hallo Real Clicksin. Hi, ja sicher, zeige mein Team. Ey, sorry, ich habe überhaupt nicht geachtet, weil ich bin so für mich gewesen. Das ist ein Zuschauerhand. Das ist, glaube ich, wirklich jetzt ein Rekordteam. Da ist nichts Spezielles. Aber ja, das ist meine Aussage. Also ein ganz normales Bundesliga-Team. Aber jemand darf natürlich nicht fehlen. Der Breel Embolo. Ich weiss, ihr denkt jetzt, Breel Embolo, non-rare, bla bla bla. Ich bin halt Schweizer und eben auch. Und ich finde, er hat gute Werte. So, ja doch. Und ich meine, für 800. Weil für 800 ist das nicht schlecht. Real Killings. Bist du ein Schweizer oder Deutscher? Beim Clash Carlo weiss ich natürlich, dass er Deutscher ist. Ich kenne ihn ein bisschen. Gutes Spiel am Donnerstag. Ist das Donnerstag gewesen? Ja, habe ich gegen ihn leider verloren. Ich kann ja eigentlich so wollen machen, wenn Deutsche zuschauen, dass ich Hochdeutsch rede. Aber ich mache es gleich nicht. Haha, nein. Nein, schreibt gerne in den Chat, ihr beiden, ob ich Hochdeutsch reden oder nicht. Wie hast du so viele Münzen? Wie viel oder wieso? Ja, keine Ahnung. Packluck gespart auf Deutschland. Hochdeutsch. Auf Deutschland. Okay. Okay, Hochdeutsch. Ja, dann probiere ich's jetzt auf Hochdeutsch oder auf Deutschland. Entschuldigung. Wieso? Wieso? Oh, Hochdeutsch. Aber ich probiere mein Bestes. Ich bin ein Schweizer. Natürlich kann ich Hochdeutsch, keine Frage. Also, Logo. Aber in der Freizeit IVT Sokrates jetzt. Hole die IVT Sokrates jetzt. Ei, ei, alles gut. Gut. Ja. Eben. Aber ich probiere es auf Hochdeutsch. Ich probiere es. Und Clash Carlo, ich kenne ihn ja ein bisschen. Ich habe gegen ihn gespielt am Donnerstag, habe leider verloren. Und wegen dem, ja, warte, ich suche die. Zurück, Filter löschen, ich suche die. Filter löschen. Ah, egal. Team Sokrates und Tag. Kauf Martial. Wow, ich finde es sehr, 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 sehr cool und nett von euch, Tipps zu geben. Martial, ich spiele mit einem Bundesliga-Team und das ist das Einzige. Aber Sokrates und Tah kaufe mir jetzt, Herr Chef. Nein, für alle, die Clash Carlo nicht kennen, ich kenne ihn eben, er meint das nur positiv, dass ich es jetzt soll kaufen. Er ist so wie ein Berater für mich. Er hat auch bei einem Livestream, so da, bei einem Livestream mir Tipp gegeben, ob ich den Spiel jetzt soll verkaufen, und durch ihn, Real, ich sage jetzt einfach Real, weil ist einfach, durch ihn, Real, habe ich auch so viel Münzen. So, Sokrates, und wieso schreibe ich A? So, ei, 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 Sokra. Ich muss jetzt schreiben und dann rede ich weiter, weil sonst haben wir da. Schauen wir mal, wie viel kostet der? 30. Sarah ist auch dabei. Hi, Sarah. Ja, guten Tag, meine Sarah. Wir probieren es mal für sofort Kauf, sofort, für 10.000 wird es den sicher nicht geben, aber man weiß es ja nie. Man weiß es nie, man weiß es nie. Sarah ist auch dabei. Das ist doch schön. Das ist super. Ich habe gedacht, ich livestreame, niemand weiß es. Ja, hi, hi. Ja, und wegen dem, ja, cool. Ich kann auch, wie geht's? Sehr gut. Sehr gut. Ha, ha, ha. Sehr gut. Und hahaha auch, hahaha. Ja, natürlich für 10.000 nicht. Mal für 12.000. Man weiß nicht, vielleicht gibt es Idioten, 15.000. Auch nicht 17.000 oder 16.000. Okay, R1. Und jetzt schauen wir mal. 30 Vertrag. Oder 500, 25, 16.000, 16.000, 30, 30 Vertrag, 16.000 kaufen, bumm. R1 jetzt zuweisen. Und Ta. Jetzt habe ich nicht mehr, also ein bisschen weniger, aber nicht viel. Ta. Ta. Ist der auch wirklich gut? Bin am Überlegen, ob ich auch streamen soll. Ja, also es lohnt sich, wie du siehst. Kauf Reus. Jetzt, jetzt, jetzt. Ah, ihr seid mir wieder einmal. Ja, also Kauf Reus. So viel Münzen habe ich nicht für Reus, glaube ich. Ich glaube, der kostet mehr als 200.000. Aber da probieren wir es mal mit 3000 oder weniger. R1. Ah, L1 natürlich zurück. Mal für 1400. Ich finde es sehr, sehr nett von euch. Wirklich. 2400. Hi! Ja, 2400. Und jetzt schauen wir nach einem guten 20 Vertrag, 28 Vertrag. Komm, 28. Ach, kostet unter 80K. Warte. Da ist gekauft. Reus kostet wirklich unter 80K. LV Prosinkis, RV Prischeck. Mit LV und RV bin ich eigentlich zufrieden, muss ich ehrlich sagen. Ich zeige noch einmal mein Team. Also ich bin zufrieden mit, nein gut, mit Vente eigentlich nicht. Also, dann schauen wir mal. Nehmen wir mal den weg. Nicht auf die Transferliste. Den gibt's für 119, 1900. Was? Jetzt bin ich ein bisschen blöd. Bitte noch einmal Clash Carlo. Sokrates. Nein, wieso? Was mache ich? Oh. Sokrates. Und dann für. Nein, falsche Seite, falsche Seite. Für ihn, Spieler austauschen, suchen. Ja, Reus, oder, also ich wollte eigentlich ein bisschen sparen, aber das wird wahrscheinlich jetzt nichts mehr. Ja gut, Sokrates ist gut und so viel hat er ja nicht gekostet. Bam. Und dann, voilà. Aber die beiden nehme ich jetzt mal mit für. Eigentlich brauche ich nicht zwei Stürmer, weil ich wechsle meistens Dings Ntep und Coman aus für Hermann und für Bittencourt. Jetzt muss ich mich entscheiden, welche Stürmer will ich. Zwei Innenverteidiger ist gut. Embolo ist halt mein Lieblingsspieler. Ja, den sicher weg. Oder ein Innenverteidiger, wenn sich mal einer verletzt. Welcher ist besser von den beiden? Das müsste, bam, bam, Defensive schon das. Offline. Bis dann. Ja gut, bis dann, Clash Carlo. Bis dann. Den für Dribbling, Offensiv. Dann schon ihn. Und dann nehme ich ihn. Ein Tipp noch, Stürmer Werner. Danke! Danke, danke. Dann nehme ich Embolo auch raus. Mache es mit ihm. Wood. Und hole mir noch Werner und Reus schaue ich jetzt auch mal. Dann knallen wir heute alles raus. Was gibt's überhaupt für Packs? Wartet, ich komme gleich wieder. So, ging schneller, als ich dachte. Danke an meine Großmutter. Ja. Was wollte ich? Ah, Stürmer Werner und Reus schauen. Zuerst Werner. Werner. Real, bist du noch hier? Timo Werner ist ein. Ja. Timo Werner. Real ist, glaube ich, noch hier. Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Real. Real, real, real. Also echt. Ist echt noch hier, der Real. Gut, das war scheiße. Das war wirklich scheiße. Hört man mich gut? Also bin ich zu laut, zu leise? Gut, zu leise wahrscheinlich nicht. Aber ja, ich will eben eine mit viel Vertrag. 24, 22. Ah, Mann, noch 25. Ja, 25 für 2. Ja. Oh, jetzt habe ich sogar die Dingsbums geschafft. Die Challenge. Was ich auch noch heute gedacht habe, das könnte ich noch schaffen. Wochen, boom. Und was gibt's? Ein Silberobjekt. Cool. Ich glaube, niemand ist mehr hier. Und? Nein, nein, ich dachte, dem Maximilian, ein Bundesliga 5 Stern, 5 Star Skiller. Ich kann nicht mehr reden. Das sieht aber gut aus. Wie viel kostet der? Nichts. Okay. Ich nehme es wieder zurück. 600, gut. Ja, noch 100 Wochenziele. Pff, das werde ich heute noch schaffen. Das sind auch wahrscheinlich, ich werde sicher 20 Spiele machen und dann bam. Was zwei gewinne, ich hoffe das auch. Kopfball nach unten und hohe Steilpässe. Okay. Pff. Und dann was muss ich noch mir LV Prozinski und RV Dingsbums. Okay, dann räume ich mal weg. Alles weg. Spiele austauschen, mein Verein, Timo Werner. Timo Werner 91 Pace, das habe ich gar nicht gesehen. Ja, dann weg mit dem für ihn. Weg, weg. Und dann ja, ich bin gerade voll am Überlegen. LV Prosinskis und RV Piszczek. Prosinskis, 76 hat er aber nur. Aber gute Werte, Fragezeichen. Was für Werte? Jetzt habe ich keinen Zuschauer mehr. Ah, schade, 20. Ja, 28, der ist gut für 6. Ja, hole ich mir, bam. Hole ich mir und RV noch Pisscheck. Pisscheck und die kosten auch nicht viel. Pisscheck, Check. Piss. Ne Pier. Was? Ah nein. Da mal weg mit dem Preis. Nein, eigentlich wäre der Preis schon gut gewesen. Ja, machen wieder. Was habe ich gemacht? Nein, was mache ich? Herr, warte doch noch drauf. Oh nein. Nein. Dann mach ich's. Ey, was ist los mit mir? Nein. Filter löschen. Peace-Check wurde auch gelöst. Peace. Check. Und einfach suchen und fertig. Gut. Komm, jetzt einfach Glück haben. Schade, dass niemand mehr hier ist. Aber ja. Jetzt einfach Glück haben, ihn für 1000. Das wäre ein super Preis. Natürlich. Preisvergleich. Wie 4000 für nur so wenig Vertrag ist mir fast ein bisschen zu viel. Ja, der ist gut. Los. Nein, was ist hier los? Ich glaube, er hat an meine Künste. Ja, komm. Ja, wenn ich ihn so bekomme, ich rede ja eigentlich noch Hochdeutsch, dann schaut ja keiner mehr. Da muss ich mich jetzt anstrengen. Ja. Okay. Real. Sehr schade. Komm, vielleicht schaffen wir das sogar. Noch Minute 5. Komm. Gibt es für 190? Nein, für 1900 sicher nicht. Aber ich schaue nachher nach. Wie viel haben wir? 147. Komm, komm. Komm. Bis auf 2 Beute. Ich glaube, wie viel Vertrag? 23 bis auf 2 Beute. Bis auf 3. Weil für weniger kommst du fast nicht über. Ah. Komm. So. Und fertig. Ei. 4900. Für mich. Was? Oder auch nicht für mich? Okay. Auch nicht. Schon mega viel. Aber ja, egal. Dafür hat er viel Vertrag. Hätte er können für 2000 weniger haben. Scheiße. Aber egal. Muss schnell etwas schauen. Ja. Also, dann schauen wir, dass wir hineinbauen werden. Egal. Ich hätte auch auf die Bundesliga einstellen können. Egal. Jetzt auch den irgendwie verbessern, also Reus schauen. Und dann das erste Spiel endlich. Der geht wirklich für 80. 141. Kannst schon fast denken. Ah. Wann ich ihn will bekommen. Ich hoffe, er ist dann nicht weg. Bundesliga. Nein, Qualität sicher. Alle. Sicher Gold. Nein, alle. ZM. Risco. So, wenn wir mal schauen. Und dann der Goretzka. Jetzt sehr ein bisschen wenig Tempo. Nein, LV ist der. Nein. LM brauche ich. Aber all die, die LM kosten, kosten mehr. Two, two, Les. To, les, ko, to. Jawohl. Leska und jetzt Goretzka. Go. Ich komme gerade, ich muss schnell stumm schalten wegen einem technisches Problem. So, sorry, ich bin wieder da. Ich habe gesehen, was für ein Team. So, dann kommen wir von 160.000 Coins auf. 30.000 Coins. Aber dafür habe ich ein geniales Team. Muss man auch sagen. Muss man auch sagen. Und vor allem, das macht mir ein bisschen Hoffnung. Das werden wir jetzt dann gerade schaffen. Das hoffe ich auch heute. Also vielleicht. Also sicher 4, also sich 12 und dann vielleicht noch 8 Spiele, dann nur noch 12, das mache ich morgen. Und dann 2, ich hoffe, wir gewinnen 2. Und dann 3 nach ohne und 5. Hohe bereitet diese Woche 5 Details bereitet bei FUT Mode. Bei FUT Mode. Okay. Schade, dass keiner mehr um ist, aber verstehe ich natürlich. Und da. Oh. Weltklasse. Legende. Ja, also die sind ja wirklich nicht gut. Weltklasse 1004. Legende ist aber dann schon ein bisschen höher. Nein, Weltklasse. Nicht, dass er sich gerade verletzt. Ei. Also schau, wie das Team noch ist. Oh, schau mal das Team an. Nein, das sollte man auf Legende. Aber gleich wieder die dann besser durch Legende. Nein, ich lasse auf Weltklasse. Ich lasse auf Weltklasse. Also, los geht's. Und wir haben wieder Zuschauer. Jetzt, wo wir gerade anfangen zu spielen, das ist das erste Spiel und das Stream geht gleich eine Stunde. Ich habe ein paar Spieler gekauft und weg ist er. Oh. Schade, schade, schade. Ach komm, Weltklasse. Ist es jetzt Legende? Ja gut, ich hätte es sogar auf Legende können. Ja, Manuel Neuer im Goal. Das weiß ich auch. Aber sonst hat der Spieler Bronzespieler. Und die gehen mal auf die richtige Position. Aber vielleicht können wir da wirklich gut Punkte machen. Wir sehen bei Ihnen heute ein klassisches 4-4-2. Klassisch deshalb, weil da tatsächlich zwei Viererketten aufgestellt sind. Also, ich muss ein bisschen. Jetzt kommt die Ecke. Klasse gehalten. Fast ins eigene Goal, ey. Der Neue. Penalty! Jawohl! Aber Neuer ist im Goal. Oh nee, und ich kann auch nicht mega gut Penalty schiessen, aber das muss ich nicht machen. Guter Start. Oh, es ist doch Penalty, ja, hat es ausgesehen. Bin jetzt aber gleich ein bisschen verwirrt. Doch, es ist Penalty. Ja! Jawohl! Ja! Sauber versenkt, den verwandelt er sicher. Und da hat er seine Nerven im Griff und trifft vom Punkt. Lars Stindl, 4 Minuten für uns gespielt, erster Goal. So geht's. So wird's gemacht. Hoher Druck und Pressing natürlich, mache ich immer, schon seit etwa 3-4 Jahren spiele ich so. Come on. Come on. Ah, da kommt er nicht richtig dahinter. Kommt er nicht richtig dahinter. Könnte gefährlich werden, wenn sie hoch stehen. Ja. Nicht aufgepasst, da kommt der Konter. Nein. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Und Piszczek. Coman. So natürlich kein Problem. Er holt sich den Ball. Da passt er auf. Stindl. Das Foul pfeift er natürlich ab. Geht ja gut los hier. Ja. Was geht's? Gelb. Er sieht die gelbe Karte so früh im Spiel. Nicht leicht, jetzt muss er gut aufpassen, damit er hier nicht noch vom Platz fliegt. Ein bisschen zu fest vorgelegt. Hier vom Torhüter. Ah. Ruben Pardo. Also wenn ich gegen die verliere, ist ja schon ein bisschen. Oh, ich darf nichts sagen, peinlich. Gehalten. Unglaublich, Wolf. Was für ein sensationeller Reflex. Es gibt Ecke. Sah fast schon aus, Ey, aber nix ist. Ich löse mich noch von dem Spieler, genau von dem. Was mache ich? Hat hier diesen Pass, weg ist der Ball. Ah, okay, alles easy. Komm, beruhigen. Bei beruhigen, Gibt's jetzt die Gelegenheit? innen beruhigen. Er ist frei, da kann was draus werden. Nein, ich hätte schon übergepasst. Ah, Ecke. Okay, komm, ich spiele zu dir kurz. Das gibt hier Abstoß. Ich bin der Meinung, diese Wiederholung räumt sämtliche Zweifel aus. Ja, eindeutig gelb. Ah. Ruben Pardo. Na, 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 na. Aber ich merke schon jetzt, ohne Seich, wie sich's besser spielen lässt, das Team. Ja gut, der Gegner ist jetzt auch nicht also schwach. Aber wie sich das Team besser spielen lässt, merke ich jetzt schon. Erstmal rausgefaustet. Schön dazwischen gegangen, Ballverlust. Lukas Piszczek. Ah, nein. Schön. Er bekommt die Unterstützung. Nein! Was macht er? Ich wollte hinterher passen. Hey, oh, hey, la, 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 la. Ja, das war genau richtig. Da ist die Flanke. Gefahr erstmal bereinigt nach dieser Hereingabe. Coman. Sie kommen jetzt über außen. Ball an den kurzen Pfosten. Da ist er. Nein! Und das war alles andere als einfach. Das war ein guter Kopfball. Sieht nicht ungefährlich aus. Jetzt vielleicht der Konter. Coman. Nein. Ich hatte vorne so gute Chance gehabt, aber schön halt auf den Goalie. Ja. Der Faust. Sehr gute Aktion. Ah, ist leider nicht durchgekommen. Okay, ich hoffe mich doch. Hat Ja. jetzt unterbrochen. Es gibt Einwurf. Coman. Spielt er den Ball in den Strafraum. Hier gibt's die Ecke und das könnte gefährlich werden. Da kommt die Ecke. Sie können nicht. Und jetzt die Chance. Nein, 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 nein. Nee, das geht's nicht. Der Spielverlauf ist völlig offen. Komm, komm, durchsetzen. Schön, schön, schön. Schön gesehen, schön gesehen. Ah, schade. Klasse Kurze Aktion, Ball ist weg. Ja, schön zurückgekommen. Was Foul. Aber schön. Und dann leider verloren. Schade. Ja, schön. Was? Aber jetzt mal ganz ehrlich, Schiri. Meinst du das ernst? Ja, schön. Nein, schade. Ruben Pardo. Ich habe voll Mühe. Und ich wollte auf Legende spielen. Die Gelegenheit. Sogar so kurz, ganz, ganz kurz überlegt auf die höchste Schwierigkeitsgrad. Aber hey, weißt du, wie ich mich dann geärgert hätte, wenn ich verloren hätte? Und wenn man gewinnt, heisst das nicht, dass man dann so viel überkommt. Dann muss man gleich noch gut spielen. Jetzt wird's gefährlich. Kurz vor der Halbzeit noch ein Goal. Nein. Einfach nur perfekt. Nein. Nicht gleich. Name Penalty. Und schon wieder Elfmeter gegen dieses Team. Das gibt's doch nicht. Und das ist dann irgendwann auch nicht mehr nur Pech. Da verursacht er einen Elfmeter, aber hat trotzdem Glück, Buschi. Ja, denn er darf weiterspielen. Es gibt nicht mal Gelb. Das ist schon eine Überraschung. Ah, zu fest geschossen. Elber so herschenkst. Scheiße. Ich habe schon, wo ich drauf drücke, scheiße, zu fest. Ich has, oder ich weiß gar nicht, kann man es dann noch einmal abbrechen und neu laden? Ich meinte eben nicht, ich hoffe es mal nicht, sonst. Und jetzt geht's hier weiter. Aber schreiben mir das gerne mal unten in den Kommentar, wenn ich bis da angeschaut habe. Wenn man beim Elfmeter zu stark geschossen hat, man merkt es aber, dass es nochmal abbrechen kann und neu. Einwurf, der Ball war draußen. Oh, fast. Ruben Pardo. Ey, voll Mühe, das hätte ich nicht gedacht. Und jetzt der Schuss. Den hält er. Und er bewahrt sie hier vor dem Rückstand. Was für eine klasse Parade. Ecke kommt's. Aus dem Angriff haben sie nichts gemacht. Werner. Jetzt sind sie am Ball. Das ist schade, durch gewesen. Aber so wird abgepfiffen. Abseits. Und das mit dem Kopfball gegen nach unten kapiere ich auch nicht Goal schiessen. Zuerst muss ich mir Kopfball Goal schiessen und dann muss ich fünfmal Glück haben, dass es gegen unten war. Nein! Er ist da und kann den Und Ecke. Ecke jetzt also und vielleicht die Chance auf den Treffer. Und jetzt vielleicht die Chance aufs Kopfballgoal. Jawohl. Gefahr erstmal bereinigt nach dieser Schade. Ruben Pardo. Gute Idee, versucht den Doppelpass. Wird's jetzt gefährlich. Klasse Einsatz, aber kommt auch an den Ball. Und jetzt die Chance. Schade, kein Tor. Super gemacht, ganz präzise, aber dann fehlen Zentimeter. Tolisso. Rosinski. Ah, ich weiss nicht, ob nachher wird's mal dann vielleicht eine Pause geben. Es wird eine Auswechslung geben. Nachher wird es eine Pause geben. Ich weiß nicht, nach dem Spiel. Die Chance werden. Oder nein. Marco Reus. Oder nein. Da steht die Abwehr sicher. Weil ich habe noch nichts zu Nacht gegessen, aber schaut mal, was ich für euch mache. Ich tue für euch das Nachtessen ignorieren und nehme einfach mitessen. Nein, irgendwie habe ich schon Hunger. Pommes machen. Feine Pommes. Ich hoffe, ihr habt jetzt nicht Hunger bekommen wegen mir. Und jetzt Reus über den Flügel. Schuss von Reus. Aber ich könnte nachher echt eine kurze Pause machen nach dem zweiten Spiel. Unentschieden, klasse gemacht. Und dann, ja. So, Ecke kommt. Der Torwart geht da gar kein Risiko ein, faustet den Ball weg. Ja, aber nicht gerade so mega gut. Ei. Wir haben geschossen. Wir haben auch Penalty verschossen. Ruben Pardo. Klasse Pass. Klasse gemacht. Jetzt vielleicht. Oh. Was für eine unglaubliche Parade. Ah, Wolf, eine Riesenszene, fantastischer Reflex. Den habe ich schon drin gesehen. Nein, noch nicht. Jetzt wird's Ah, doch, hätte. Nein, noch nicht. Nein. Man weiss ja nicht, vielleicht kommt sie in die Verlängerung. Werner. Timo Werner schickt den Stindl, Stindl Goal. Jawohl, Stindl macht das Goal, das zweite. Ah nein, jetzt hätte ich wollen schnell was machen. Mann, und ich habe es weggedrückt. Quick Sub, mega coole Erneuerung im FIFA 18, bravo EA. Auf der Uhr, mal sehen, was sich noch tut. Und auch gute Wechsel, die sie vorschlagen. Stindl. Also dann. Und jetzt die Chance. Nein! Ruben Pardo. Seine Pässe kommen heute richtig gut an. Wird das seine Torchance? Da zieht er ab. Junge, war das knapp. Ah, da können sie jetzt durchatmen da hinten. Da waren sie doch noch zur Stelle. Ja. Mal sehen, ob sie durch die Umstellung besser ins Spiel kommen. Noch links. Wir haben den Zuschauer wieder. Cool. Hallo, wer bist du? Willkommen bei meinem Stream. Ich rede mal Hochdeutsch, weil die Chance, dass du ein Deutscher bist, nichts Schlimmes, also überhaupt nicht schlimm, ist groß. Aber schreib mal, wer bist du? Also, schreib mal einen Kommentar. Stindl. Ich spiele gerade Ultimate Team Squad Battle Flagge und können sie jetzt klären. So, schade, sehr schade. jetzt gibt's Einwurf. Nicht weit weg vom Tor. Vielleicht ist auch ein neuer, also ein Zuschauer, der mich noch nicht kennt, und er ist gegangen. Ja, schade. Ball verloren. Das sage ich jetzt auch noch auf Hochdeutsch. Nichts gegen meine Zuschauer. Sie dürfen kommen und gehen, wann sie wollen, natürlich. Und ich finde es ein bisschen schade, wenn sie kommen. Und dann freue ich mich und denke, wow, wer bist du? Schreib doch einen Kommentar und dann gehen sie. Aber das dürfen sie natürlich. Ich will nichts sagen. Und jetzt rede ich wieder auf Schweizerdeutsch. Einfach das habe ich wieder auf Hochdeutsch erzählen, dass auch alle das verstehen. Ein enges Ding hier. Und es kann noch so viel passieren. Wenn es jetzt schnell geht, dann wird's gefährlich. Viel Vorwärtsdrang jetzt. Flanke jetzt. Zepp. Nein. Ei, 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 ei. Oh oh. Das muss der Ausgleich sein. Nein. Der Ball weg. Nein, nicht den Ball verwünscht. Jetzt kann ich ja wieder Schweizerdeutsch. Ei, ei, ei. Der Ball. Ah, das finde ich wirklich schade. Das ist natürlich harmlos. Da muss die Abwehr nichts machen, das war ungefährlich. Ich habe jetzt extra noch nicht gewechselt, weil es eh nichts mehr bringt. Aber vielleicht machen die anderen noch ein Goal. Was ich nicht hoffe, aber dann könnte ich noch in der Verlängerung wechseln. Ganz enge Kiste. So, da wird die Nachspielzeit angezeigt. 3 Minuten. Ah, ey. Ich hätte gedacht, dass ich das eindeutiger gewinne. Aber die sind so, aber gut, ich spiele vielleicht auch nicht gut. Gut, ich habe auch eine Penalty verschossen. Aber einen reingemacht. Aber gleich. Ich habe fast keine Chance gehabt. Sie kommen jetzt über außen. Sie drängen auf den Ausgleich. Vielleicht geht jetzt was. Ja, da ist Platz jetzt. Da kommt der Schuss. Da Ja, gewonnen. Gleich, das war gleich Weltklasse gewesen. Ha. Ah, Gold 3. Jawohl. Dann mache ich sich auf Profi oder sogar Halbprofi. Halbprofi. Und das. Ah. 15.000. Was will ich denn? Da 24. Aber ich bin immer mega froh, dass ich überhaupt Dings bin auf Profi oder sogar auf Halbprofi. 600, 600. Das sogar noch auf Halbprofi. Bin ich sogar noch auf Halbprofi. Oh. Okay. Habe ich Dings. Ja, ist jetzt langsam echt gut, ey. Oh. Ist das mein Handy gewesen? Ich glaube, ja. Ich mache es so, ich spiele die drei Spiele noch und dann gibt es eine kurze Pause, weil dann ist sie etwas. Ich schaue jetzt mal, wie lange das Spiel geht, weil dann kann ich das Essen schon machen, während ich spiele. Dann ist sie etwa so 7:30. Oder ich esse wirklich nichts. Wird's jetzt gefährlich? Er lässt den Gegner stehen. Und der Angriff ist Ich bin jetzt einfach voll am Überlegen. Der kam gut, aber der Ball ist erstmal weg. Coman. Ich will nachher natürlich weiter livestreamen ein bisschen. Und ich finde so, wenn ich wieder Pause mache, wird es ja zwei Videos geben und da finde ich es ein bisschen, ja. Ihn auf dem Platz sehen zu dürfen, ist immer wieder ein Erlebnis. Cristiano Ronaldo dos Santos Ja. Aveiro. Nein, ich Neben Messi der beste Spieler der entscheide mich. Schade, dass der Jan Erik nicht in die Party kommt, sonst könnte man noch etwas mit ihm nachher machen. Und das gibt eine Penalty. Nein, ich habe gar nicht gedruckt. Er gibt den Elfer, aber keine Karte. Ja, das sieht man selten. Scheinbar bewertet er den Strafstoß als Strafe genug. Ja, absolut richtig, da kann ich Karte zeigen. Oh. Und ja! Und ich Idiot habe nicht gute Trikotswahl gemacht. Im Menü hat das ein bisschen anders ausgesehen. Super. Ah, Swiss Gaming TV. Hereingabe jetzt. Ah, da können sie nicht entscheidend klären. Coman. Spielt er den Ball in den Strafraum. Den Ball kann er klären. Ah, das ist wirklich scheiße gewesen von mir. Muss wirklich scharf anschauen. Also wirklich. Boah. Man sieht schon, aber man muss wirklich boom, also mega anschauen, dass man es so schnell erkennt. Sonst habe ich ja Ausrede. Nein, ich kann eigentlich wollen. Ich gedacht, er wäre meinem Spieler. Nein. Hätte ich, aber ich bin nicht so einer, der Ausreden sucht. Wenn ich schlecht spiele, dann spiele ich schlecht. Dann gebe ich das auch zu. Ja. Nein, ich habe mich entschieden, ich esse nichts Nacht. Ich bin voll, also nicht live dabei, leider keiner. Also Es hat nicht, ich meine, ich habe mega cool gehabt. Also, ist nichts, also kein Diss. Hey, aber im Video gehört ich voll meine Essprobleme. Also ich habe kein Essproblem. Nur zum Sagen so. Kommt vielleicht so über, aber ich will es einfach euch mitteilen, dass ich durchziehe. Aber ich weiß nicht, wie lang. Also sicher noch etwa 2 Stunden. Ich weiß gar nicht, wie spät haben wir jetzt? Etwa so 7. Sicher bis um 9. Doch. Rafinha. Messi. Ich weiß einfach nicht nachher. Irgendwie, ja, ich will natürlich so viel Spiel machen wie möglich. Wegen Dings, wegen diesen 40 Spielen. Gut, wenn ich aber unter der Woche Squad Battle mache, morgen sicher 8, wenn nicht 12. Ich probiere es, so früh aufstehen. Oder vielleicht halt heute Abend. Durchziehen. Nein, nee. Jetzt muss sich Piszczek befreien. Walker. Vor allem erst ab dem 1, wenn es ab der 12 nicht gewesen wäre, hätte ich ja vielleicht noch zwei Spiele können machen können. Weiss, ist schon ein bisschen spät. Vor allem, das macht irgendwie keinen Sinn. Nächsten Tag, das wird Sinn machen. Vielleicht habe ich mich auch verrechnet. Schau nachher. Gelegenheit werden. Ich glaube, ich habe mich verrechnet. Ball kommt rein. Gibt's jetzt Ja, Goal! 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 Ja! Ja! Sorry. Aber jede Punkte sind gut. Also ich bin schon Gold 3. Was mir mega. Aber Gold 2 ist vielleicht gleich noch drin. Bei dem Treffer hat alles gepasst. Buschi. Die Hereingabe, der gute Abschluss, ein klasse Tor. Coman. Vor allem, ich muss sagen, Montag und Dienstag habe ich die vier Spiele nicht gemacht, weil ich sie irgendwie total vergessen habe. Eigentlich habe ich schon durchziehen. Heute habe ich vier Spiele nicht gemacht, weil ich verschlafen habe. Also 12 Spiele habe ich nicht gemacht. Und eins habe ich sogar, weil ich so verrückt war, bin Rage quit, was 0 Punkte gegeben hat. Aber dort hätte ich nur 200 oder so bekommen, weil ich ja so in Rückstand war. Wijnaldum. Ah, sagen wir mal 1200, das sind sicher dann 2000. Weil Wird das eine 12 Spiel, 200 kommt sicher über, das sind mehr als 2000. Also ich weiß jetzt vielleicht. Nee, ich soll nicht reden. Ich weiß jetzt vielleicht schon. Nein, gut, 5000. Ja. Und damit alles auf Anfang. Nein, 5000 ist schon nicht. Aber nein. Ich war aber sicher sehr viel näher an Gold 2. Jetzt haben sie den Ball verloren. Richtig, dass er hier pfeift. Das war ein Foul. Wijnaldum. Ja. Schön. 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 2-1. Jawohl. Gegen ein 187 ratedes Team. Ja. Ich bin nur 182. Gut, von dann bin ich nur 180 gewesen. Also die Einkäufe haben es mega gebracht, wirklich. Meine für Gold 1 komme ich auch 12'000 über Coins, also bin ich dann schon etwa wieder bei 50'000. Jetzt bin ich ja etwa bei 32 plus 12 sind 44 plus die Coins, die ich überkomme. Sagen wir einfach bei 50'000 und dann noch die Sets, vielleicht habe ich Glück, sagen wir so 70'000 Coins und dann noch ein Wochendings, wenn ich alles schaffe, sagen wir so, dann bin ich auch etwa vielleicht wieder bei 100'000 Coins. Dann schaffe ich es vielleicht immer so wieder so ab und zu mal Gold-Dings, wenn ich Zeit habe. Was? Ich bin ja umgekehrt. Okay. Hä? Hat mich ja gefällt, wegen dem bin ich ja umgekehrt. Und dann kommt er Frisches über. Wijnaldum. Wie ich gerätscht habe. Gut, keine Ahnung. Hey, egal. Und Ronaldo. Konzentrieren. Ronaldo. Chance werden. Da trennt er ihn vom Ball. Paulinho. Antonio Valencia. Coman. Weg ist der Ball. Antonio. Da holt er den Ball zurück. Mal befreien und wie gut befreit. Ja. Ja, jetzt die Führung über die Zeit bringen. Gegen den habe ich eigentlich so 250 Punkte eingeplant. Also gerechnet, wie ich verliere. Und so, und wenn ich gewinne, auch wenn es halt auf Halbprofi ist. Gut, das ist auf Halbprofi, das darf man nicht vergessen. Aber gleich hätte ich es halt auf Profi gemacht, hätte ich halt eben die 250. Vielleicht komme ich so etwa 400 über, sind gleich mehr als eben Dingsbums eigentlich so gerechnet habe. Das ist Reus. Reus. Der Torwart natürlich Dankeschön. Messi. Bei allen Erfolgen mit dem FC Barcelona in der argentinischen Nationalmannschaft sind die großen Erfolge des Leo Messi bislang ausgeblieben. Ja, das wurmt sich ja so ein bisschen. Es hat eben noch nicht so. Er pfeift den Ja, ich habe schon gedacht. Abseits. Roman Bürki ist Schweizer Goalie, ein super Goalie. Ai, schade. Aber gut gedacht, gut gemacht, super. Nun Ronaldo. Cristiano Ronaldo ist ja nicht nur mit dem Fuß stark, auch seine Kopfbälle sind eine echte Waffe. Ja, das ist schon Wahnsinn, wie viel Wucht er da hinter den Ball bringt. Und dann hat er vor allem auch ein sensationelles Timing. Das ist überragend. In der ersten Hälfte hat er richtig gut gespielt, oder Buschi? Ja, die Führung haben sie auch ihm und seinen Toren zu verdanken. Jetzt vielleicht. Komm, nein, ich hab gedacht, der geht so rein. Jetzt können sie nachlegen. Komm, Kopfballgoal, muss ich auch noch machen. Komm! Den Ball Ah, fast. gewehrt und festgehalten. Klasse gemacht. Ah, komm, komm. Der Ball ist draußen, da haben sie ihn Ah, upsi. Wenn sie noch mal ins Spiel kommen wollen, müssen sie jetzt reagieren und das macht der Trainer auch. Er nimmt den Wechsel vor. Sehr gute Passquote hat er heute. Auch der Ball kommt an. Georginio Wijnaldum. Neymar. Schuss von Neymar. Da steht die Abwehr sicher. Ach ja, Zumba Neymar. Stindl. Fast hätte ich den Fehler gemacht und hätte dem, der jetzt gerade vor mir ist, Pass gespielt, weil ich dachte, er wäre von mir. Abseits. Ah, das Abseits. Ja, das noch nicht. Jetzt ist es Und dann warte ich, bis er es gemacht, bis er ausgeführt hat. geht er vom Platz. Und Nicht genauso, Wolf. Das war Weltklasse, was er da heute gespielt hat. Spieler. Stindl. Ja, klasse, Ball erstmal weg. Und oh. Walker. Wijnaldum. Ja, super, bravo. Wieder kurz unterbrechen. Rafinha. Paulinho. Das könnte gefährlich werden. Gut verteidigt hier. Sie kommen nicht durch. Gut verteidigt und die Chance ist vorbei. Tolisso. Das Foul wird natürlich abgepfiffen. Sie sind nach wie vor in Rückstand und müssen jetzt alles versuchen. Es wird gewechselt. Vielleicht läuft es dann ja besser. Rosinski. Oh, Marco Reus. Gibt's jetzt die Gelegenheit? Reus mit der Hereingabe jetzt. Sie haben diese Partie jetzt doch. Schön! Sieht im Moment gut aus und das Tor gibt natürlich zusätzlich. Sehr schön rausgespielt. Ich habe mich müssen kurz schnell stumm schalten, weil meine Schwester tut immer Musik ablassen. Oh, hey. Und ja, Copyright geschützte Musik. Ich will nicht, dass die Leute wegen dem also, aber nicht. Ich höre es eben gut, ich weiß nicht, ob ihr es dann auch wieder gut könnt, ob das zählt, ob man das, aber gleich wird irgendwie nicht so wirklich ein Risiko eingehen. Aber jetzt momentan ist gut. Wegen dem. Antonio. Ja. Wijnaldum. Jetzt wird's gefährlich. Wegen dem. Ist gut. Ja, aber ja. Tolisso. Reus. Er zeigt heute eine richtig gute Leistung, finde ich, Buschi. Ja, er macht vieles richtig. Kein Wunder, dass Komm, komm, komm. Und. Defensive steht. Nein. Aber 3-1 ist sehr wichtig. Wijnaldum. Ja, komm. 15 Minuten hier. Ja, komm. Musst du haben, musst du haben, musst du haben, musst du haben. Brosinski. Ja, gut. Nein. Messi. Antonio. Ja, okay. Gut, hast du ihn, hast du ihn, hast du ihn. Ja, schön. Sprintduell. Werner, Werner, Werner. Oh, schade. Aber der Ball ist erstmal weg. Aber okay. Natürlich kein Problem. Er holt sich den Ball. Und jetzt. Da wäre Platz für den Konter. Antonio. Thiago. Neymar. Da zieht er ab. Okay, alles easy. Zum Nachdenken. Wohl zu viel Zeit, Buschi. Ja, das scheint so. Ja, Innenverteidiger, neuer, frischer. Jonathan Tah kommt. Also nein, geht. Und der Patra kommt. Minuten sind hier noch zu spielen. Rafinha. Ah, Messi. Valencia. Ah. Und jetzt schön abgespielt, schön abgespielt, schön abgespielt. Ja, dann lauf doch. Oh. Ja, er läuft. Gut. Wenigstens einer. Und schön rauf. Ja, das ist Kopfball. Und das könnte sogar Kopfball gegen runter gewesen sein, wie er so ein bisschen so gegen runter geköpft hat. Wie er so ein bisschen gegen runter geköpft hat. Das könnte es gewesen sein. Oh, das war so wichtig. Oh ja. Mit diesem Treffer bestätigen sie ihre sehr, sehr gute Leistung. Schauen wir noch eine. Ja. Kommen noch eine? Der Ball. Ja, so kommt es darauf an, ob der Ball runtergeht. Ziemlich einseitige Angelegenheit heute in dieser Partie und lange zu gehen ist ja auch nicht mehr. Valencia. Das könnte gefährlich werden. Wijnaldum. 1-4. Der besser verteidigt. Also 4-1. Schön. Ja, schön. Vielleicht sogar noch einer. Komm, durchsetzen. Komm. Aber gut gemacht. Und Neymar treibt den Ball nach vorne. Ja, gut. Jetzt gibt's den Endspurt. 3 Minuten Nachspielzeit. Super Pass von Messi. Jetzt Neymar. Geht er rein? Den hält er völlig ohne Probleme. Ei, ei, ei. Werner. Ja, komm. Das sieht vielversprechend. Stindl. Klasse gehalten. Ja, schön, schön. Jetzt wird's Komm, nochmal ein Kopfballgoal. Komm. Eckball. Ja, aber gewonnen, wo ich eigentlich keinen Sieg geplant habe. Gut, auf Halbprofi. Hätte man auf Profi so gewonnen, wäre es natürlich besser gewesen. Aber egal, gewonnen ist gewonnen. Es gibt Punkte. Ja, komm, und auch Münzen, so 700, bam, bam. Und, wie viel? Ohohohoho. Mehr, komm, 700. Ich hätte ja mit etwa 400 gerechnet, habe ich gesagt. Haha, wuhu. Sehr cool. 1000, ja, das sind 4500, etwa so. Was wir noch machen. Ja, das hätte ich jetzt nicht gedacht. Da 79, wie viel hat der gehabt? Ah, ja, schon auch recht wenig. Und 4 gewonnen. Ja, jetzt 2 in Folge. 4 gewonnen. Zwei Spielersätze. Komm. Die ziehen wir natürlich. Komm. Komm. Ah. Schade. Ich glaube, da habe ich schon. Nein, habe ich nicht. Also beide im Verein. Ja, und dann noch 10 Spiele. Ja, 1. Black Friday Trikot. Also los, 1. Das ist natürlich cool, dass das wirklich gezählt hat. Ah. Ich habe schon gedacht, das hat es jetzt irgendwie gleich nicht mitgenommen. Oh. Ja. Ja, und jetzt? Weiß nicht. Komm, Weltklasse, komm. Und dann tun wir mal den Goretzka von Anfang an spielen lassen. Und die anderen haben noch genug Energie. Nein, machen wir einfach Team. Komm. Habe ich eh genug. Teamtraining. Fitness 69. Also nein, jetzt noch 48, nicht 69. Ja. Ja, also. Wenn wir weiter stark. Ja, dann tun wir lieber die amix gleich ins Menü gehen. Ja, nein, egal. Dann wir probieren. Ja, wenn ich meine Schwester höre, tut es mir leid, aber sie muss natürlich irgendwo rumlaufen, wenn sie telefoniert, ja. Aber cooles Trikot, sieht man gut. Auf Weltklasse probieren wir es, los geht's. 79 hat, oh nein, das ist er, der auch noch gute Auswechslungsbank hat. Nein, Weltklasse. Aber wenn wir gewinnen, haben wir etwa 1000 Punkte. Also los geht's, komm Team, schaffen wir 30 hintereinander. Also 12 Spiele werden wir nach dem sicher haben und dann noch 8 Spiele machen. Wahrscheinlich nicht heute alles, aber dann morgen mit dem, ja doch, das schaffen wir. Ja. Nein! Ja. Oh. Nee! Hey! Nein, nein, nein! Hätte ich wirklich so auf Pro 5 merke ich jetzt. Jetzt ist aber zu spät. Oh. Oh. Ich hätte gleich so auf Profi, glaube ich. Aber eben, jetzt ist es spät. Eben. Scheibenkreis da. Jetzt die Ecke. Da ist die Szene vorbei. Mitspieler frei, jetzt kann der Pass kommen. Und Khedira. Fairer Einsatz hier. Coman. Nein. Aber das ist wirklich Kopfball gegen runter gewesen. Das freut mich wirklich mega. Jetzt muss ich nur noch 2 von denen machen. Ja. Oh. Ecke. Ja, der ist richtig gelaufen. Aber ja. Ich bin halt ein bisschen verschrocken, dass er wirklich zu mir kam. Ist genau und wegen dem scheiße X gedrückt. Aber ja. What the hell? Nein! 200 Punkte nur! Nimm ich jetzt mal an. Ja gut, nicht aufgeben eigentlich. Aber Mann, gleich. Rückstand ist immer scheiße. Weil für mich besonders, weil ich bin irgendwie ein Typ, der dann irgendwie nicht zurück kann kommen. Manchmal schon. Gut, bin ich auch heute schon. Aber gleich, sogar zweimal, meinte ich. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2. Nein, wir haben nie ein 2-2 gemacht. Egal. Ah, doch, aber nicht da im Livestream. Schön. Schön. Also komm. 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 Ja, der kommt wieder genau auf mich. Nein, komm, komm. Ei. Das müsste gelb geben. Aber es gibt's nicht. Coman. Toller Pass. Das könnte gefährlich werden. Flanke soll zu Reus. Da passt er auf. Ah, Ecke. Aber jetzt vielleicht Kopfball. Die Ecke kommt. Kopfball! Er ist noch heiß. Macht er gut hier. Klasse aufgepasst. Ah, Den Ball holt er sich. Gut gemacht. Ah. Eine gute Chance gesehen. Aber Achtung. Aber Achtung, du. Nein, abseits, abseits, abseits. Ja. Ich habe einfach irgendetwas gesagt. Ich habe es gehofft. Ja, schade. Aber gut gemacht. Gut gemacht. Aber leider ein bisschen zu langsam, also ein bisschen zu fest. Ja gut, Köpfe, da kannst du nicht so wirklich richtig kontrollieren. Und so weg. Schießt von weit draußen. Okay, cool. Der Ball geht weit daneben. Also, Ja, schön. Schön. Die Teamkollegen sind auch nicht besonders Ah. glücklich damit. Er hätte abspielen müssen. Das könnte die Chance werden. Das sieht vielversprechend aus. Jetzt könnte er den Ball reinbringen. Den Ball holt er, gut verteidigt. Ja, gut. Es gibt Schön. Schön. Spiel. Ball geht nach außen. Komm, komm, komm. Könnte jetzt was werden. Hereingabe. Ander Herrera. Ja, komm, komm, der muss haben. Ah, okay, alles easy. Coman. Wird das eine Torchance? Lukaku. Ah, der Lukaku ist ein guter. Jetzt Insigne. Gut gesehen. Vorteil hier. Ja, das war genau richtig. Cuadrado. Cuadrado, das muss Nein. 2-0. Aber es ist schon verdient, aber gleich bitter. Vor allem sehr, sehr gut gehabt vom Goalie. Also vom Goalie, vom Bürki. Ich kenne ja den Namen. Also er ist schon der Goalie. Aber dann danach, also der Kopfball nach. Abprallen, abprallen, Kopfball, Tack, Goal. Ja, schön. Und jetzt aufstehen, schön, schnell gemacht. Ich will immer mit denen schnell, schnell, es sind viel vorne, aber manchmal wäre es vielleicht gleich besser warten. Ja, ich habe schon gedacht, er pfeift. Ey. Aber es ist absolut richtig, dass er nicht gepfiffen hat. Richtung gegnerisches Tor. Weil es war kein Penalty gewesen, natürlich nicht. Da ist die Flanke. Nein, Latte! Latte oder Pfosten, ich habe es nicht genau gesehen. Ich habe einfach mal Latte geschrien. Aber schlussendlich auch scheißegal. Ah nee. Ja, schön. Dann aber schön zurückgeholt. Jetzt gefährlich. Nein. Machen Sie es gut. Hat so schön den Ball geholt, so schön gespielt und dann steil. Insigne. Marchisio. Insigne. Marchisio. Kein weiteres Tor für ihn. Okay, komm. In der Szene. Jetzt. Und so langsam entwickelt sich ein Duell zwischen dem Spieler und dem Torwart. Letzterer diesmal mit dem besseren Ende. Stindl. Und da ist der Ball wieder weg. Da trifft Nein, das gibt's doch nicht. So, Nachspielzeit angezeigt, gibt noch mal 2 Minuten. Nein, ich hole mir und dann verliere ich ihn gerade wieder. Nein. Oh, zum Glück zu fest. Komm, abpfeifen ist gut. Kommt, kommt. Ah, 0-2, ah, schade, 0-1 war besser gewesen, natürlich. Aber man weiß ja nie. Komm, los geht's. Nicht aufgehen natürlich. Ja, bam, Fehlpass. Komm, nicht aufgeben, bam, Fehlpass eben. Aber egal, egal, egal. Lieber schlecht Anfang in die zweite Halbzeit, also schlecht Start in die zweite Halbzeit, aber dafür gut aufhören. Klasse Technik. Ball draußen, da haben sie ihn gut gestört. Ja. Valencia. Und Ander Herrera. Cuadrado. Meine Spieler sind immer so weit weg. Ja, komm. Nein, ich hab gedacht, der hat den. Nein, wieso kommst du auch dazu? Da holt er den Ball zurück. Werner. Werner. Stindl. Ja, komm. Ja. Komm. So, erstmal geklärt nach Ja, dieser Erreichung. und Einwurf. Abwehr kann klären. Coman. Und Muss Ecke. Ecke. Ja, gefällt mir. Ah, noch nicht. Zeigt. Der macht da vorne im Sturm mächtig Alarm und einmal hat der Ball. Nein, ich wollte eine Flanke und bin auf X gekommen. Bravo. Kommt an, das macht er gut heute. Nein! Und der hätte ich fast gekannt, der ich will jetzt nicht das grosses Maul haben, aber wahrscheinlich 1:2 gewesen. Wäre ich dran gekommen, weil der hätte ich können allein auf den Goalie laufen und reinschiessen. Gut, ob ich ihn dann rein gemacht hätte, ist auch nicht gesagt. Aber eben wegen dem sage ich wahrscheinlich. Ja, schön. Ah, komme nicht ganz über. Marchisio. Und jetzt die Chance. Warte! Ta. Ja, zählt das Eigengoal? Doch mehr als deutlich. Habe ich jetzt gerade geschaut. Valencia. Das war einfach. Und er hat den Ball. Nein! Gegangen. Halbe Stunde noch, dann ist das Spiel vorbei. Nun Ander Herrera. Freistoß gibt's, aber vielleicht auch eine Verwarnung. Kluivert. Der Abwehrspieler wirft sich in den Schuss. Abwehr muss aufpassen bei dieser Schade, jetzt geht's wirklich da nur 200. Ja, das sah so gefährlich aus, aber der Ball Ja, schlussendlich habe ich etwa so viele Punkte, wie ich etwa gedacht habe, weil beim anderen, also beim letzten Spiel, wo ich gedacht habe, ich verliere, habe ich gewonnen. 200, also hätte ich gedacht 250 oder so. Da habe ich jetzt gedacht, gewinne ich und was ziemlich sicher verliere ich und komme eben etwa die 250 über. Also von dem her hätte ich können mehr daraus machen, als ich gedacht habe. Am Schluss würde ich etwa gleich machen, wie ich etwa gedacht habe. Großen Probleme. Und der hätte ich fast, also nein, der hat den Goal schon gehabt, wo ich gerade gekommen bin. Ja, aber das war auch Kopfball gegen unten gewesen. Aber ich spiele nicht auf das, also natürlich nicht. Ich sehe es ja auch, dass ich nicht Ding spiele. Also, gut, man könnte vielleicht gleich meinen, wie ich viel flanke, aber das ist mein Spielstil. Flagge soll zu Reus. Wie, was würde ich da anders machen? Oh Mann. Ander Herrera. Schönes Pressing jetzt. Noch sind hier 20 Minuten zu absolvieren. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Gut den Ball hier im Mittelfeld erobert. Nun Doumbia. Kommt jetzt die Flanke rein? Die mit. Ja, warum denn nicht? Gut gemacht. Der Ball ist erstmal raus. Ja, schön gemacht. Der Ball war Ja. abgefälscht, also gibt's Ecke. Wechsel. Jetzt ist es soweit. Unter dem begeisterten Beifall der Zuschauer geht er vom Platz. Tolle Partie von ihm heute. Sehe ich genauso, Wolf. Das war Weltklasse, was er da heute gespielt hat. Ja, okay, komm. Haben wir ein bisschen Umweg. Reus. Ist er dann. Nein, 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 nein. Auch über eine unglaubliche Spielintelligenz. Ja, sieht man auch daran, wie er immer wieder seine Mitspieler einsetzt. Ei. In vollem Tempo immer noch das Periphere sehen. Das Auge für ein gutes Abspiel. Das Periphery sehen. Genau. Hier aufpassen. Da wissen wir alle, was gemeint ist. Hä? Super Einsatz. Da kann Na, komm. Nur Marquisio. Im Moment Ich muss ehrlich sagen, Reus merke ich keinen Unterschied. Und der hat am meisten gekostet. Reus jetzt am Ball. Nein, das ist gemein. Er ist ja nicht nur Ja, komm jetzt. Dribbling, sondern auch bei ruhenden Bällen beschäftigt. Ja, hat schon dank seiner Jetzt vielleicht. Nein. Sehr gut gehalten. Aber was wollt ich machen? Das ist halt auf Weltklasse. Okay. Kein Fall. Okay, genau. Ja, komm, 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 komm. Komm, reinziehen, rein. Einwurf. Aber das hätte man auch auf Foul entscheiden, finde ich, als Schiedsrichter. Also sogar, das ist eins, ja. Habe schon gedacht, das hätte jetzt auch kein. Werner ist verletzt, ja super. Oder angeschlagen, besser gesagt. Ja, komm. Ball kam gut. Wow. Ist die Gefahr bereinigt. So unnötig, einfach nur so unnötig, weil ich einfach will schnell machen. Gut, jetzt bei dem Zwischenstand ist eigentlich egal. Also nicht egal, aber nicht so. Och. Aber wenn es irgendwie 0-1 steht oder so, mache ich genau das Gleiche. Oh. Nein, ich habe gedacht, da wäre keiner. Ja, okay, komm. Ja, schön. Das ist wirklich schön gemacht gewesen. Komm, komm, Valencia. Kämpfen. Gibt's jetzt die Gelegenheit. Und nun Dumia. Jetzt vielleicht die Flanke. Nein! Und hier sehen wir den Fußball nochmal. Klasse Tor. Scheiß. Super Abschluss, hat er das richtige Timing und die Sprungkraft und nimmt den Ball ganz stark per Kopf. Ein tolles Tor. Komm! Heute wohl, da hat der Torwart keine großen Probleme. 0-4. Ah, gibt weniger Punkte als 0-3. Und da auch 591. Okay, das geht eigentlich noch. Da 200. 200, 244, geben die 250. Ah, das sind 900, sagen wir 2200. Ich glaube, da muss ich auf Profi. Weil, ja, wenn ich vorne schon verloren habe. Ja. Werner, wie viele Spiele? Vier Spiele. Habe ich so irgendetwas? Fuß. Er hat Fuß, ich habe 5, von dem habe ich 11. Ja, bam. Nein, Orange sollte man gut sehen. Ja. Sehen wir, glaube ich, auch gut. Also los. Ah, da hat er auch gute. Aber jetzt habe ich auf Profi. Ja, ich habe auf Profi. Etwa 900 schätze ich. Da hätte ich insgesamt 3000 gemacht. 3100, 200. Ja, wenn wir da ein bisschen mehr machen, also ein bisschen besser spielen, als man denkt, vielleicht 3500. Ja. Da war jetzt vielleicht ein Plus heute am Morgen, was habe ich da gemacht? Etwa 2000. Also, ja. Dann, wir sind eben Gold 3. Gut, aber da können wir auch noch abrutschen. Aber wenn wir dann einen Punkt machen, dann ziemlich sicher nicht. Okay. Ja. Gold 2 wird sehr schwierig. Wenn ich muss alle 12 Spiele machen und von denen ein paar gewinnen und ziemlich gut, könnte ich mit sehr viel Mühe, könnte ich vielleicht Gold 2, Gold 1 glaube ich nicht. Dann müsste alles perfekt laufen. Nein! Und bam! Und der Rückschlag, gerade in den ersten 6 Minuten. Das eben. Ja, aber ich möchte natürlich auch euch erzählen und bla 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 und ein bisschen kommentieren, Unterhaltung. Also von dem her. Nein, ich schiebe es nicht auf das. Ich tue ja gleich mich konzentrieren und ja, spielen. Was ist los? Ich konzentriere mich echt, ey. Boah, ey. Puh, alles easy. Ruhig. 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 Nein. Was? Vorteil? Ich hab gar nicht gemacht. Egal. Wieso renne ich dort hin? Ja, alles easy, komm. Ja, boah, wäre da jetzt auch noch rein, ey. Ganz ehrlich. Rage des Jahrtausends, ganz ehrlich. Nein. Grüße gehen raus an Erne. Wenn es vielleicht, wie es einer gesehen, aber wer für FIFA kann, weiß, was ich meine. Ey! Zum Glück sind wir nachher mit dem Battle fertig. Ich weiß nicht, bis sogar nachher sollte lassen. Weil Online-Season macht mich irgendwie nicht so. Ich muss nachher schauen, ob überhaupt Jan Erik noch online ist. Ihr kennt ihn ja aus 2, 3 Livestreams, ich glaube 2 etwa. Also, ja. Muss ich schauen. Aber ich bin ganz ehrlich, Season macht mich überhaupt nicht so an. Und die restlichen Spiele mache ich morgen, aber privat. Und dann komme ich auch noch 12 Spiele oder 8 über. Also von dem her die 40 sollte ich schaffen. Oh mein Gott. Ich habe den drin gesehen, ich habe den am Pfosten, also an den Pfosten und rein gesehen. Aber nee. Aber so muss ich spielen, so muss ich spielen. Also nein, nicht verschiessen, sondern reinmachen. Ja komm, nimm ihn doch. Du bist ja im. Du bist 10, nein, 20 cm vom Ball entfernt. Komm, komm, ja, schön. Ich habe gedacht, der Schild pfeift. An echt gedacht. Nee. Ah. Ja, ich kann halt den Ball nicht wegnehmen. Ich muss immer warten, bis die entweder daneben schiessen, mein Goalie ihn hebt und dann mache ich einen Fehler und dann bam. Wow, ey. Ganz ehrlich. Ich zeige euch, was ich jetzt meine. Ich spiele ganz normal den Ball, bin ein rauf und bam, Fehlpass. Genau das meine ich. Ich habe nicht ganz normal rauf gespielt. Boah, ey. So nichts Experiment zu machen. Ivo für mich. Komm. Jetzt aber führen. Schön. Schön. Schön, komm an, komm an. Kommando. Und los. Ja, aber der bewacht mich die ganze Zeit. Ja, schön. Schön durchgespielt. Oh, das ist so schön gespielt von mir. Oh, schade. Die hätte auch reingehen dürfen. So schön rausgespielt. So schöne Kombination. Und, aber leider wird es nicht belohnt. Hey, egal. Gut, ich spiele auch scheiße, also muss ich auch sagen. Manchmal habe ich immer das Gefühl, ich spiele FIFA 17 Style. Aber nicht bewusst und noch Glück gehabt. Hey, was mache ich? Ich will ihn befreien. Oh oh. Nein, das soll ich nicht wollen. Achtung, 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 Achtung. Achtung. Ich warte, aber ich. Ah, ich laufe zu weit. Ja, gut, vielleicht wird's, wenn wir Glück haben, jetzt überhaupt Gold 3? Fragezeichen. Gut gestartet, die ersten beiden Spiele gewonnen, sehr gut gestartet. Jetzt könnte es gefährlich werden. Flanke soll Da, um da lauf. Ah. Nkudu. Komm, komm, da kann holst und ich grätsche wie ein Idiot. Logisch, dass Abwehr, abdreht. Abwehr, genau, Abwehr auch. Wahrscheinlich. Ah, ich spiele ganz normale Pass, ganz ehrlich. Einsatz, aber kommt auch an den Da, jetzt. Ja, und was werde ich jetzt machen? Ich muss jetzt warten. Und er läuft nicht. Oder nicht richtig. Und dann drängt er mich ab und dann geht's Einwurf. Logisch. Und Pjanic. Absolut logisch. Da kann ich dann nichts mehr machen. Der Fehler liegt schon bei mir, würde ich schon sagen. Aber der NPC läuft nicht. Und dann am Schluss kann ich mir nichts mehr machen. Also, ja, yay. Vor allem, ich habe also gutes Team. Doch, eigentlich schon. 82. Geht besser, aber für mich ist das gut. Mit dem Ball am Vielleicht reust natürlich auch, aber egal. Ja, okay. Beruhigende Führung. 0-3 oder 0-2? 0-3, ja. Okay, ich weiß es gar nicht mehr, weil ich mich so aufreg. Die Hälfte war ganz schön einseitig. Mal sehen, ob es jetzt mehr Gegenwehr gibt. Ah. Ja, ich habe keine einzige Sekunde Zeit. Und die haben ja gut. Ey. Nkudu. Meine ist auf Profi. Es ist halt auch mein Fall. Viele sollten einfach mal auf Halbprofi spielen. Da gibt es halt weniger Punkte, 600, aber 600 ist meistens mehr als 250. Aber gleich, wenn ich denke, ach, hätte ich auf Profi oder auf Weltklasse gespielt und ich hätte gewonnen, hätte ich etwa 1500 Punkte bekommen. Ach, ja, aber meistens gewinne ich es halt eben nicht. Sokratis jetzt. Das ist halt der Unterschied. Aber gleich glaube ich irgendwie immer noch dran. Ja, das ist unglücklich. Eine gute Das ist wirklich unglücklich. Etwas besser im ersten Durchgang. Fast schon zweimal Ah, schade. Trotzdem Ja, Hannen. weniger Unruheherd. Ein guter Auftritt. Nein, und ich spiele. Ich und ich spielen. Wo spiele ich ihn an? In die Beine vom Gegner. Wo hätten sollen ankommen? Ja, vielleicht zu meinem Spieler. Ah, ja. Aber so etwas kann ich dann wieder so gut die Pasta fett, aber nützt nicht. Das frühe Stören jetzt. Das regt so auf. Das regt wirklich so auf. Meine, noch 3500 Punkte brauche ich noch für Gold. Boah, er wird da noch rein, ey. Gold 3. Gold 3, Gold 2. Ja, gut, eben, ich habe 12 Spiele nicht gespielt. Weil ich es total irgendwie vergessen habe. Na gut. Ja. Bernardeschi. Ja. Matuidi. Wird das eine Torchance? Eben, da wären wir jetzt ein bisschen im Gold 2. Also gut. Also viel habe ich da nicht wirklich verpasst. Vielleicht ein bisschen weniger Nervenverbrauch, aber ja. 61 ist. Ja, und ich laufe auf die falsche Seite. Aber ich kann ihn. Und was mache ich? Ich verliere. Schuss von Costa. Eigentlich trifft er den Gut, vielleicht muss ich schon sagen, vielleicht würde es jetzt 1-3 stehen, wenn ich einfach würd für mich zocken. Aber mein 1-3 oder 0-3 spielt dann am Schluss auch keine Rolle. Vielleicht 10 Punkte, aber auf die 10 Punkte der Ballverlust. ist mir eigentlich egal. Und diesen Ball hat er sicher. Klasse vom Torwart. Hey, mit diesen 10 Punkten kannst du dich nicht kaufen, das schwöre ich dir. Auf dem Papier her sind beide Teams nach Aber eben, stark. Aber die Das geht dann wieder. Uns heute was anderes beschert. Das geht dann aber. Bam, ich verliere wieder. Oh, ey. Spiel ausgegangen. Mann. Nkudu. Ja, und der NPC, wie spielt er natürlich? Hure Scheiße, weißt, so, dass ich gar keine Chance habe. Wie meine Spieler stehen etwa 800 Meter neben dem Spieler. Bis die dort sind, ist einmal mal die Sonne und wieder der Mond aufgegangen. Die Sonne und der Mond. Sonnenuntergang, Mond. Ja, Mond kann auch sozusagen nicht aufgehen. Weil der Mond ist ja immer Dings. Das ist Ja, endlich mal. der pfeift das auch. Kopf, ey. Platz und lässt sich Und jetzt. Weg nochmal Komm, Spiel. Und das völlig zu Ja, und jetzt. Das war eine Weltklasseleistung von ihm heute. Ah, Goretzka. ja, Jetzt wird's gefährlich. ja, Werner. ja. Stindl. Und, ja, wow. Bravo, bravo. Schön dazwischen gegangen. Ballverlust. Gut, das hätte meine Großmutter sogar können besser machen können, ey. Ganz ehrlich. Stindl. Er probiert's einfach mal. Boah, ey, die Japaner, ganz ehrlich. Jetzt bekommt er Rage. Super Spiel und jetzt hat er Feierabend. Ständig präsent, dem Spiel seinen Stempel aufgedrückt. Tolle Leistung. Ja, und genau das meine ich. Wieso mache ich das? Ich rede noch im letzten Spiel darüber, wieso mache ich das immer. Also habe ich es ja im Kopf. Im nächsten Spiel mache ich es gleich wieder. Das ist mein Spielstil, aber ich muss den mir irgendwie abgewöhnen. Das ist aber nicht einfach. Ja. Na, ein Schuss, ein Schuss. Ah, schade. Da waren sie doch noch zur Stelle. Aber ja. Das pfeift Nein, das ist schon immer gewesen, dass ich nicht viele Chancen hatte. Das ist immer so. Oder, ja. Rosinski. Jetzt müssen sie aufpassen. Und er gewinnt den Zweikampf. Ja, aber hey. Ja, gut Ball geholt. Und nein, ich habe schon auf Schiessen gedrückt. Freunde, so wird das sicher nicht. Aber der Ball hat er sich gut zurückgeholt. Der Ball hat es, das muss ich echt sagen, gut gemacht. Ich weiß nicht, was es war. Das könnte die Chance werden. Abwehr hat aufgepasst. Ich weiß wirklich nicht, was es war. Man könnte sogar der Reus gewesen sein. Kommt jetzt die Flanke rein. Sie kommen nicht durch. Gut verteidigt und die Chance ist vorbei. Heute springt der Funke nicht von der Mannschaft auf die Fans über. Buschi, hör mal. Ja. Im Gegenteil, durch die Leistung ist jegliche Hermann. Das macht er gut. Dem Was will ich? Ich muss aber auch sagen, der Gegner, also, steht auch gut in der Defensive. Muss man auch sagen. kurz vor Spielende. Muss man auch sagen. Das Ding werden sie nach Hause bringen. Da kommt Aber lern doch wenigstens. Was bist du? Vielleicht hätte ich da reingeköpft. Ganz ehrlich, komm. Logisch, dass ihn jetzt nicht reinköpft, wenn 10 Spieler um ihn herumstehen. jetzt hier noch 3 Minuten. Nein, natürlich war es ein Foul gewesen, logisch. Aber vielleicht hätte ich ihn reingeköpft. Werner. Jetzt Rui Costa. Timo Werner ist ein In der Nachspielzeit. Sorry, ich verstehe echt die Schalke-Fans. Nein. Wird das seine Torchance? Costa schießt. Knapp über die Latte. Ja, 300 Punkte. 300. 300. Und das war's. Nein, 244 wahrscheinlich wieder. Das haben wir 0-4 verloren. Jetzt sehen wir den Unterschied. Nein, jetzt habe ich, glaube ich, auf Profi gespielt. Habe ich sogar auf Profi gespielt? Ja, ich meinte sogar. Und wie viel? 213. 213. Logisch. Also 5 Stunden 7 Minuten ist das nächste. Das 5 Stunden 8. Ja, es ist wirklich erst am 1. Hä, das ist voll komisch. Ein Tag um 5 Stunden. Ein Tag um 5 Stunden, also morgen, ja, das ist logisch. Jetzt müsste ich einfach nur noch wissen, wir gehen mal raus. Einfach nur nicht wissen, wann Dings sind. Komm, weißt du was, ich mache es jetzt auf. Sunset. Wann, egal, ich weiß auch nicht mehr, was ich will sagen. Komm, Schlitz, Schlitz. Na, kein Schlitz. Abraham! Abraham! Abra, Abra. Ex-Basler Spieler, Ex-Basler Spieler. Das ist cool. Das ist cool. Abraham, willkommen in meinem Team. Du Arme. Ganz ehrlich. Da. Jetzt muss ich mal schnell rechnen. Also 12. Mache ich mir sicher 8, wenn ich ja Dings, dann sind das 20, dann muss ich noch 10. Ja, das schaffe ich locker. 3 und das muss ich ja dann schauen. Also ich müsste jetzt nicht unbedingt weiterspielen. Ja. Ah, ja. Ich weiss nicht, ob ich das jetzt mache. Warte schnell. Ich schaue schnell, ob der Jan-Erik noch online ist. Ja, er ist sogar noch online. Ja. Da. Dings, Bums. Kommt, wir machen da noch eine Partie. Ja, wir machen da noch eine Partie. Schauen wir, wie viele Dings die haben. Ja. Doch, das ist lange. Machen wir da noch eine Partie. Dann schauen wir, ob der Jan-Erik gekommen ist oder nicht. Und dann sehen wir es. Gut, wenn wir da gewinnen, dann habe ich vielleicht wieder Bock. Nee. Und vielleicht auch mal vielleicht durch Dings. Egal, komm, leck, ey. Oh. Ja, und tschüss. Und da sehen wir, mit welchem Personal die Heimmannschaft heute ins Spiel geht. Zwei Stürmer vorne, dahinter zwei Viererketten, klassisches 4-4-2, würde ich sagen. Ganz genau, mal schauen, wie sie damit heute zurechtkommen. So also geht Panathinaikos in die Partie heute. Also die Richtung dürfte bei der Formation heute klar sein. Ja, ganz klar, nach vorne soll es gehen, und zwar aus dem Mittelfeld. Ja. Weil da will man dann auch noch Münzen bekommen. Aber irgendwie habe ich voll keinen Bock. Also, ich glaube, nach dem Spiel höre ich auf. Ich habe einfach Dings gestreamt, jetzt da noch ein Spiel. Kommt darauf an, wenn ich gewinne, habe ich vielleicht wirklich wieder Bock. Das kann voll wirklich sein. Aber sonst muss ich ehrlich sagen, eben, ich kann euch schon mal. Also weißt, ich meine, 2 Stunden, ich will nicht ein Stream machen, das dann nur eine halbe Stunde geht, weißt du? Aber 2 Stunden ist gut und oh, 2 Stunden ist gut. 2 Stunden 10 plus das Spiel 2 Stunden 30 etwa. Das ist gut. Und dann haben wir so 8:15 und dann habe ich gleich noch ein bisschen für mich Zeit, weil jetzt habe ich Bude leer. Kommt drauf an, wenn eben der Jan-Erik will kommen in die Party oder so, dann könnten wir eben für den Cup Season oder so, auf das hätte ich eben schon Bock, aber für das brauche ich eben zwei oder gegen jemand anders. Wenn noch Zuschauer, also würde noch jemand den Stream schauen, könnte ich auch gegen euch spielen. Also von dem her, es lohnt sich, dranbleiben. Mö. Verteidigt hier. Hiljemark. Ganz energisch. Abwehr hat aufgepasst. Könnte jetzt was werden. Coman. Der Ball ist draußen, wird Einwurf geben. Ball schon wieder weg, gut gemacht. Und jetzt wird es Einwurf geben. Hiljemark. Chavez. Das könnte die Chance werden. Und jetzt die Chance. No. Das ist natürlich harmlos. Da muss die Abwehr nichts machen, das war ungefährlich. Nein, wer soll diesen Pass kriegen? Weg ist der Ball. Jetzt wird's gefährlich. Chavez. Knapp abseits, aber das wäre wohl auch nicht wirklich gefährlich geworden. Stindl. Viel Vorwärtsdrang jetzt. Da ist die Flanke. Klasse gemacht. Ah, gang rein, das war doch Dings gsi. 2 von 3 Kopfball. Hohe Steilpässe. Was sind hohe Steilpässe? Also einfach Steilpass, aber hoch. Chavez. Wird's jetzt gefährlich? Ich muss auch mal durch einen Steilpass, ich weiß das gar nicht, mal durch einen Steilpass ein Goal machen und dann sehe ich, ob es zählt. Oh mein Gott, war das knapp. Das Alu verhindert das Tor. Das Alu. Das Alu verhindert Tore, jo Mann. Nein, ich mach's immer wieder. Wird das eine Torchance? Hiljemark. Er setzt sich durch. Da müssen Sie aufpassen. Sie liegen vorne. Nein. Schauen Sie sich diesen Jubel an. Die Fans, die Spieler liegen sich in den Armen. So hatten sie sich das vorgestellt. Ja, komm. Ja, Da hätten wir also das 1 komm. Weiter geht's. Ja, komm. Pariert, aber der Ball bleibt im Spiel. Ah, das sah so gefährlich aus, aber der Ball. Ah. Rosinski. Jetzt die Flanke. Den Ball kann er klären. Stindl. Stindl! Oh. Ah. Sie machen die Räume im Moment sehr eng. Jetzt kriegen sie hier. Ah, warte, komm grad. Weg ist der Ball. Geht gut dazwischen. Weg ist der Ball. Stindl. Den Ball spielt er gleich wieder zurück. Jetzt könnte es gefährlich werden. Erstmal rausgefaustet. Da können sie erstmal klären. Nur Piszczek. Coman. Das könnte es sein. Ganz stark abgeblockt. Jetzt habe ich eigentlich zu viel gedrückt. Mann! Oh gut, zum Glück ist der Ball nicht angekommen. Jetzt bin ich wieder da. Ich muss jetzt schnell. Stindl. Ich kann nicht mehr reden. Ich habe mich müssen schnell entstummen. Ja, da! Er läuft! Nein! Unglaublich, die Riesenchance zum Ausgleich. Sowas darf man nicht liegen lassen. Ich muss echt schauen, wenn ich Montag ein Spiel mache. Ich muss echt frühzeitig aufstehen. Weil morgen kommen wir noch Besuch über. Ach. Stindl. Die Nachspielzeit 2 Minuten. Viel Zeit ist das nicht mehr. Das könnte eine Gelegenheit werden. Gute Flanke. Das Tor sorgt Nein! Mit dieser Führung im Rücken, da können sie jetzt ihr Spiel aufziehen. Und so kurz vor der Pause. So vor Selbstvertrauen und jetzt hat er den Doppelpack. Schaut doch gut aus. Mit dem Ah. Der Schiedsrichter pfeift an, die zweite Hälfte läuft. Gibt's jetzt die Gelegenheit? Ah, ah. Na, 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 Klasse vorbereitet. Vor allem der letzte Pass. Richtig stark. Na. Damit setzen sie hier noch einen Druck. Ah, ah. Einfach nein. Gopf, ich könnte. Nicht viel entgegen Mann! der Linie. Nein, wirklich, das ist das letzte Spiel. Entschuldigung, das sind 2 Stunden 30. Ein bisschen weniger, das langt. Sorry, ich habe echt keinen Bock mehr. Außerdem bin ich ja Ernährung bekommen. Aber das glaube ich nicht. Danke vielmals. Nein, Spaß. Ich bin voll am Rage. Goretzka. Jetzt ist Platz für den Konter. Chavez. Das könnte die Gelegenheit geben. Klasse Zuspiel. Guter Steilpass. Was habe ich gemacht? Und wieder so ein langer Ball, ey. Und wieder durch das ein Ballverlust. Boah, boah. Nein, ich werde das nie können lernen. Nie! Nein, wirklich nie. Wirklich nie. Da komm und spielen aber. Ja, schön gemacht. Und Ball verloren. Aber nein, noch nicht. Sorry, sorry. Falschmeldung, Fake News, Donald Trump. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerische Ja, jetzt werde ich noch politisch. Oh, und ich kann den Ball nicht holen. Ich bin noch politisch wie der Herr Mr. Donald Trump. Schon wie eine Ente. Oh nein, das ist der Donald Duck. Upsala, Verwechslung. Fake News. Fake News. Könntest du wirklich so als... Warte. Alles? Ja! Aber leider ist das nicht ein Kopfball gegen oben gewesen, ziemlich sicher nicht. Als Fake hat Donald Trump. Fake News! Fake News! Fake News! Fake News! Wirklich als Wecker. Nein. Ah! Ah! Schade. Wieso nicht noch Tore nach Kopfball? Oh Mann, aber Goal, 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 Goal. So, ich drehe wirklich durch. Jetzt könnte es gefährlich werden. Da passt er auf und hat den Ball. Ja, das sah so gefährlich aus, aber der Ball ist erstmal weg. Guter Zweikampf. Reus. Jetzt müssen sie aufpassen. Und nun ein Schuss. Und da Ah. klingelt's im Kasten. Nein. Und der Schuss Nein. flach rein, da war nichts zu halten. Es gibt's wirklich nicht. Also das kann doch nicht sein. Ja, schön, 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 schön. Ich lehne mich nicht zu weit aus dem Fenster, Aber wenn ich logisch, dass er da wieder Entscheidung spreche. ankommt. Und bam, schön ausgespielt. Und ich habe überhaupt keine Chance. Auch wenn ich weiss, dass er jetzt vorbeigehen und dass keine Flanke macht. Ah doch, hätte ich jetzt nicht gedacht. Aber der ist gut gehalten. Ja, und jetzt, ich mache schon wieder einen Weitwurf. Aber das mal geht's. Das mal geht's gut. Ah. 20 Minuten zu absolvieren. Und das ist kein Foul. Und er kennt natürlich um. Und da hat der andere den Ball. Das hätte können gute Torschuss geben. Gut, vielleicht das. Ja, aber gleich. Kugel ist weg. Hätte wahrscheinlich eh nichts Schlaues gemacht, aber gleich. Meint einfach nur, wenn es dann kein Foul ist, wieso musst du dann umkehren? Gut, vielleicht pfeift der Schiri einfach nicht, aber Gelegenheit werden. Das war schlecht vom Abwehr. Schussversuch. Hier Ecke geben. Da komm. Hermann, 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 Maschine. Ja, komm, ich bin eigentlich eine Frau. Herr Frau, Herr Frau. So, Ecke kommt. Das war so scheiße gewesen. Haben sie nichts gemacht. Der ist wirklich so scheiße gewesen. Wird das eine Torchance? Super Einsatz, da kann er ihn stoppen. Ja. Schön. Schön. Goal, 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 Golazo, Golazo, Golazo. Ich glaube auch nicht an das Wunder. Komm. Ey, Wunder von Bern. Ich komme nicht aus Bern, aber ich komme aus der Schweiz, total aggressiv. Jetzt einfach reinhauen. Ja. Hey, zwei Goal. Unentschieden vielleicht. Das gibt keine Verlängerung, ist Season. Aber unentschieden ist auch etwas. Ist besser als eine Niederlage. Haben die das schon gewusst? Dass es unentschieden besser ist als eine Niederlage? Ich eben auch nicht. Hier diesen Pass. Ja, Timo Werner. Schön. Das könnte es sein. Soccer. Die Auswechslung. Das geht's nicht. Ich wette so selten, ey. Und dann hau ich ihm vorbei, ey. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Sorry, dass ich gerade so laut geworden bin. Aber nein, und der läuft nicht. Und jetzt ist er wieder durch. Und jetzt kann er wieder irgendwo anders spielen da. Und ich komme nicht an. Und so sieht es fast immer aus. Und jetzt geht's Eckball. Aber jetzt hat, hey, Wechsel. Stindl, so hilft er der Mannschaft nicht. Von ihm haben wir uns viel mehr erwartet, aber er kommt überhaupt nicht rein in die Partie. Auch ein Grund. Und ich mache wieder. Aber okay, das mal wieder Da muss gut. sich Sokratis befreien. Da bin ich gar nicht mal sicher, ob das wirklich kein Goal war. Das könnte super Pass. Gefährlich. Gut verteidigt. Die Hereingabe abgeblockt. Sie holen Schön geholt. Timo Werner. Wirklich schön. Da trennt er ihn fair vom Ball. Ah, es hätte jetzt einfach 3-4 schon können stehen. Und der Ball wird weitergeleitet. Komm, komm. Da einfach drauf. 2 Minuten, viel Zeit ist das nicht mehr. Jetzt wird's gefährlich. Das ist korrekt. Dass 2 Minuten nicht mehr viel Spiel Zeit sind und ich glaube es nicht. Ecke. Okay. Komm, Kopfball. Tolisso! Goal! Goal! Durch ein eigenes Goal. Aber vielleicht zählt das als Kopfball gegen Luna. Wir schauen noch einmal. Ist natürlich besonders ärgerlich. Er will ja eigentlich helfen und den Ball abwehren. Und dann kommt er. Also die Ah, stell dir vor, wir hätten fast das zweite Goal reingemacht. Richtig viele Tore, beide Teams Wir hätten fast ein zweites Goal reingemacht. Komm, vielleicht mache ich gleich noch ein Spiel. Ich weiss nicht. Kommt darauf ab, dass er als Kopfball gegen unten zählt hat, eins von den beiden. Wenn ja, dann machen wir noch ein Spiel. Wenn nicht, dann nicht. Das ist Schicksal. Aber, tack. Also beide haben sicher schon mal nicht gezählt, aber das ist logisch. Oder doch? Haben beide gezählt? Ah nein, Tagesaufgabe. Erziele heute zwei Tore per angeschnittenen. Ah komm, 800, das können wir auch zählen. Ja, komm. Und sogar der eine hat sogar gezählt, also keine Frage, machen wir weiter. Ich hätte sogar gesagt, komm, wie man da die Tagesaufgabe gemacht hat. Einzige Gewinn heute ein Partie mit mir. Zwei Tore Online-Saison, ja. Erziele mit einem Liga-Spieler. Kaufe ein Torwart per Sofortkauf. Können wir gerne machen. Torwart, Bronze. Pack. Oh, wir haben den Zuschauer. Hallo! Schreib doch, wer du bist. Also schreib doch gerne einen Kommentar und geh doch bitte nicht gerade sofort, nicht wie die meisten. Das wäre doch cool. Ich spiele jetzt gerade das Spiel. Um nur von diesen zwei Ligue 1 Torschützen. Online Season. Und los geht's. Wer hat keinen Vertrag mehr? Aha, der Hermann. Oh Mann, schade, er ist wieder weg. Ah, schade. Ligue 1. Oh nein, online, warte. Nee. Doch, wir spielen sogar eins online. Und hoffen, dass wir das gerade 2-0 gewinnen und dann spielen wir vielleicht noch eins. Dann, weil online ist ja jetzt fast nicht online gespielt. Okay. Und dann probieren wir noch Ligue 1. Dann wir nachher probieren, Ligue 1 Team erstellen, das billiges, und probieren die irgendwo gegen das irgendwie gewinnen oder so. Team der Woche, Amateur. Da haben wir sie auch. Okay, los. Jetzt hoffen wir, dass wir das gewinnen mit 2-0. Aber nicht, wenn er da 79 doch, sind ein bisschen im Vorteil. Butland. Ist das der Butland? Hat das Downgrade bekommen? Ah, sieht nicht mega, mega stark aus, so ein normales BPL-Team. Also 2-0. Ich eh 2-0 gewinnen, egal gegen wen, wird schwierig, aber wäre vielleicht möglich. Nein, ich kann schon denken, wenn ich da durchkomme. Ja, schön. Sogar. Schön sogar. Kopfball sogar gegen, aber er hat sogar zählt dem Fall nicht das eigene Goal dort. Also der ist Kopfball, nehme ich an. Selber zu sich selber gespielt. Und Ecke. Okay, komm, jetzt machen wir es fertig mit diesem Kopfball. Ah! Drücke ich zu fest. Ah, da hat er auf das gewartet. Wird's jetzt gefährlich? Michael Antonio. Klasse gemacht. Ah, das wird ein ausgeglichenes Spiel. Ich glaube nicht, dass das nicht zwei Goal Vorsprung ausser der Elfmeter zählt. Nein, da gibt's ja Unentschieden. Ei! Aber ja, okay, da ist auch wieder gut gegangen. Aber gleich. Naja, abgewöhnen. Oh. Hier diesen Pass, weg ist der Ball. Sie bieten sich an. Ganz energisch. Klassen. Batshuayi. Und nun Lallana. Und nun Sterling. Gibt's jetzt die Gelegenheit. Sehr guter Einsatz. Er hat den Ball und das könnte jetzt eine Chance geben. Coman. Stindl. So langsam wird's gefährlich. Jetzt die Flanke. Sie wollen klären, aber der ist noch heiß. Ecke. In den Schuss, das war wichtig. Über die Torauslinie, Ecke. Ecke und Kopfball und rein. Nee. Aber kein Tor, mein Gott, war das knapp. Ah, da bin ich zu weit weggelaufen. Buffal. Buffal. Und da hat er ihn da draußen gestoppt. Coman. Nein. Michi, und jetzt die Chance. Keine Schwierigkeit. Ja, okay. Los. Versuch. Okay, gut. Schnell gespielt, gut. Schön, Stindl. Gut und schade. Er passt ihn auf den Flügel. Der Ball auf die Außen kommt nicht durch. Gute Aktion jetzt. Gutes Tackling. Coman. Stindl. Lukas Piszczek. Bis Jack. War erstmal aber ganz knappe Nummer. Na, abseits. Wir haben wieder einen Zuschauer und genau in dem Moment, wo ich sage, ist er wieder weg. Was ist los? Stindl. Flagge soll zu Reus. Ich bin voll traurig. Nein. Aber es ist schon ein bisschen traurig. Das schon, aber ich bin nicht traurig. Ist alles easy. Und eben ist eure Entscheidung. Wer hat den Ball? Jetzt könnte es gefährlich werden. Und die Flanke. Flanke soll zu Reus. Ja. Jawohl. Und ich weiss nicht, zählt das als Kopfball gegen AB? Ich weiß es nicht. Bitte. Was willst du da machen? Du willst ja irgendwie Was, wie kommt das euch? Marco Reus. 1:0. Mal sehen, wie es hier weitergeht. Und jetzt zwei Goals. Würde der Rage Quit von ihm zählen wieder? Das wäre ja dann 3-0 für mich. Ich hoffe es. Da setzt er sich gut durch. Wird das eine Torchance? Ja. Faust ihn weg. Pause angemeldet von ihm. Er wird, glaube ich, wechseln. Und nicht warten bis Dings. Oder vielleicht wird er wirklich Rage quitten. Coman. Stindl. Naby Keita. Sehr guter Einsatz. Batshuayi. Da wäre Platz für den Konter. Auf dem Flügel ist jetzt Platz. Könnte jetzt was werden. Ja, da sagt der Torwart natürlich Dankeschön. Dankeschön. Ja, er läuft nicht mit. Okay. Antonio. Super gemacht vom Torwart. Okay, da. Weiß nicht. Rage. Oh nein. Hat, glaub, er hat wahrscheinlich die Formation geändert, glaube ich. So, Ecke kommt. Weil einfach schnell einen Schluck nehmen. Wasser, einen Schluck nehmen, Wasser, Wasserschluck, nein, einen Schluck Wasser nehmen. Sofian Wasserschluck nehmen. geht er rein. Und den Ball hält er Schluck Torhüter Wasser nehmen. Hi. Eben, hi, hi. Nein! Ich kann euch erklären, ihr denkt jetzt alle, was? Ich bin schon ruhig. Das denken die wahrscheinlich auch, bitte bist schnell ruhig. Und jetzt die Chance. Jawohl! Ich weiss noch, wieso ich fand so, ich bin ja vorbei gewesen und komm, Rage Quit. Und, jawohl! Und ich habe sogar 2-0 geführt, also sollte ich sogar als 2-0 zählen. Also zählt sogar als 2-0. Also jetzt müsste ich natürlich die Aufgabe bestanden haben. Also ich spiele ja so für, das habe ich schon vorne. Also weißt du, egal. Das müsste jetzt. Jawohl. Und 800 Münzen. Ligue 1 bei FUT-Modus. Bring mich hin. Wollen wir schnell schauen, ob wir das Ligue 1 Team könnten machen könnten. Dann hätten wir das. Ligue 1 erzielt mit einem Tor mit einem Ligue 1 Spieler Frankreich. Nein, zählt nicht. Kopf. 3 Tore per Kopfball nach unten. Er hat leider nicht zählt. Steilpässe. Hohen Steilpass von Hohen. Ja, eben, was ist Hohen? Steilpass. So. Haben wir jetzt extra einen gekauft. Ah, die gehen jetzt momentan für viel Wert und setzen wir auch nochmal drauf. So, wenn wir schauen, dass wir jetzt ein Goal machen und dann tun wir draufklicken, bla bla. Ihr kennt das ganze Geschichte, 82 Pace, so 9 Back. Haben wir noch Tages-Dings gemacht, wo wir eigentlich gar nicht geplant haben. Ja. Dein Rang. Ja. 15 Sekunden, jetzt haben wir wie viel? 11.000. Brauchen wir 15. Noch 4.000. Bisschen mehr als 4.000. Komm. Los geht's. Mach mal das Goal. LA Galaxy. Mach mal das Goal. Los geht's. Hey ho. Hey ho. Super. Und jetzt alle, bitte. Hey ho. Und jetzt kommen alle wirklich. Hey ho. Und dann nach dem ist dann, glaube ich, wirklich gut. Wenn wir uns die Da haben wir das geschafft, Tageschallenge. Dann ist auch wirklich der Stream etwa genau 3 Stunden gegangen. Und das ist wirklich sehr gut. Da habe ich aber gleich noch ein bisschen Zeit für mich. Also sturmfrei, ein bisschen einfach Zeit für mich und bla bla bla. Jawohl! Goal. Go. Sio. Sio. SSIO. Ja, wirklich, da, wo ich mir jetzt gekauft habe. Und das ist ein Kopfball gegen unten gewesen, vielleicht sogar. Jui, das könnte sogar wirklich. Oh, das ist ein Kopfball gegen unten gewesen, bitte. Giovanni. Der hat mal beim FC Basel gespielt, der Sio. Ich hatte doch gedacht, der kommt mir bekannt vor. Und damit haben wir den ersten Treffer. Jetzt könnte das Spiel richtig Fahrt aufnehmen. Ja, und endlich gehen wir mal in Führung. Und so früh. Das ist auch sehr selten, wenn das der Gegner. Jetzt wird's gefährlich. Oh. Oh. Faust den Ball weg. Klasse. Sie rücken schön nach, bieten sich an. Ja. Ja. Dos Santos. Das könnte gefährlich werden. Da holt er den Ball zurück. Lehmer. Dieser Spieler passt einfach in die Mannschaft. Liegt sicherlich auch daran, dass er sich immer voll in den Dienst des Teams stellt. Das stimmt einfach, die Chemie zwischen ihm und seinen Mitspielern. Giovanni Dos Santos. Nein, oh, ich habe schon gedacht. Aber da müssen sie mehr Ich habe schon gedacht. Die Chance haben sie fast verschenkt. LA Galaxy natürlich durch die Journey. Lehmer. Ja, Jetzt. Gibt's jetzt die Gelegenheit. Schon krass. Dos Santos. So, was machen sie draus? Vielleicht jetzt. Ecke für die LA Galaxy. Geklärt, aber der Ball ist noch heiß. Aha, gut gemacht vom Goalie. Eine weitere Ecke. Da bin ich ein bisschen zu weit weggestanden, habe den Ball, also den Kopfball, also ich konnte schon erklären mit dem Kopfball, aber nicht gut, also so hindern und dann hat der andere gleich einen Kopfball machen und dann wäre fast rein. Wow, Könnte Abseits. gewesen sein, aber er gibt Abseits. Das ist ja scheißegal, wie viel wir das gewinnen, einfach wir gewinnen es hoffentlich, sogar wenn wir verlieren, wäre es ja eigentlich egal. Sio. Das Sio. Chance. Jetzt vielleicht. Pfosten Nein, Pfosten. kommt jetzt. Ja, schön. Schön behauptet. Die Aktion pfeift er ab. Handspiel. Und jetzt gibt's eine gute Freistoßmöglichkeit. Freistoß. Ganz unglücklich, aber da muss er einfach anders hin zum Ball. Dann passiert das nicht. Freistoß. Da können sie erstmal klären. Ah, schade. Ja, und Ecke. Und Ecke. Genial. Und, Ecke kommt. Ja, das sah gefährlich aus, aber der Ball ist okay. Das könnte die Chance werden. Da trennt er ihn vom Ball. Ja. Cole. Boateng. Und da ist der Ball wieder weg. Nein. Zades! Oh, Zades. Da muss die Abwehr nichts machen, das war ungefährlich. Kongolo. Guter Ball nach draußen. Alles frei. Nein. Ist wohl erstmal vorbei. In den Rücken rein. Also nicht in den Rücken rein, sondern hinter dem Rücken vorbei. Und da kann er natürlich nichts machen. Uhu. Nimmt den Ball auf. Ich hoffe, dass das erste Goal ja das Kopfballgoal als gegen runter gezählt hat, weil dann hätten wir das auch. Und das war sehr wichtig. Und jetzt hohe Steilpass, wir haben einfach noch 5, aber für das haben wir noch 5 Tage Zeit. Nein, sogar 6, glaube ich. Bin mir nicht mehr sicher. Da kommt der Pass. Achtung jetzt. Und jetzt die Chance. Der geht nicht rein. Ah, Mann, das war ein Steilpass gewesen. Da hätte man es gerade können nachher kontrollieren. Hereingabe kommt lang. Gehalten, aber der Ball ist im Spiel. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Boateng. Keine Diskussion. Er ist Ah, schön. abseits. Schön. Oh, schade. Cavani jetzt. Gute Aktion jetzt. Ball kommt flach. Da ist er. Oh mein Gott. Nerven nicht. Ein ganz knappes Ding. Ja, bis dahin war es perfekt gewesen. Fehlt genau das bisschen Konzentration. Gut verteidigt hier. Weg ist der Ball. Jetzt wird's gefährlich. Den Ball holt er sich vollkommen problemlos. Lehmann! Sehr gut gemacht vom Torhüter. Gibt Ecke und die Chance, die Führung hier auszu... Da geht er hin und faustet den Ball weg. Jetzt kann er flanken. Hereingabe jetzt. Immer noch gefährlich. Dos Santos. Giovanni Dos Santos. Wird's jetzt gefährlich. Unaufhaltsam. Die Defensive steht. Klasse Zuspiel. Ja, der hätte ich vielleicht nicht sollen hinteren flanken, sondern einfach probieren, irgendwie zum Schuss zu kommen. Also eben noch laufen, laufen und dann irgendwie probieren, zum Schuss zu kommen. Habe ich aber nicht. Ha. Gefährlich werden. Ja, da ist Platz jetzt. Da ist die Hereingabe. Jawohl, schön. Gleich beim ersten Auftritt sein Tor. Lemar, das ist sogar wirklich nur Franzos. Vielleicht ist, also es ist ja französische Liga, aber vielleicht hat sie ja Franzos gemeint und Lemar, das weiß ich, ist wirklich ein Franzos. Also dann haben wir das sicher richtig. Und nach der Pause müssten sie einfach die reinen Fußballstadien in den USA. Oh, ein Steilpass. Ja, das müsste wirklich gegen aber er tut ja gegen aber also wenn das nicht gegen aber ist. Und, aber Steilpass, wir müssen echt mal ein Kontergoal machen, wo wirklich klar ist, das ist ein Steilpass. Das könnte die Chance werden. Ich probiere mal nachher, wenn ich den Ball habe, Steilpass-Taste, also Dreieck und Flanke bei mir rundum, also Kreis gleichzeitig drücken und schauen, was passiert. Da und jetzt gleichzeitig. Nein, das war eine normale Flanke gewesen, Und da verlieren sie den Ball. würde ich jetzt mal behaupten. Weil ich vielleicht auch ein bisschen die Flankentaste mehr gedrückt habe. Das sieht vielversprechend aus. Ja, Flanke kommt kurz. Da hat der Torwart keine großen Probleme. Nein, hihihi. Scheiße gemacht. Richtung gegnerisches Tor. Starkes Tackling hier. Jupp, Halbzeit hier. Und damit hat auch er seine erste Hälfte hier geschafft. Er hat sein Tor im ersten Durchgang gemacht. Eine wirklich gute Leistung. Sie liegen ja auch zu Recht vorn. Gibt's jetzt die Gelegenheit? Gute Chance. Klasse Pass. Jetzt vielleicht. Oh, nicht drin. Den Alu-Treffer haben wir bis hier oben gehört. Was für eine Aktion. Und das ist der Ballverlust. Und jetzt ein Zweikampf. Salibur. Ja, Jetzt gefährlich. Er kann ihn Nee, das ist einfach scheiße gewesen. Ich habe mich da wollen abdrehen und flanken, also sozusagen dann hinter dem Spieler, dass er nicht kann abwehren kann. Aber ja, er hat mir leider den Ball abgenommen. Und das macht er schlicht. Der Abwehrspieler. Und jetzt die Chance. Mann! 1-2-0, ich hätte gern zu 0 gewonnen. Na gut, vielleicht gewinne ich ja gar nicht. Das ist ja auch noch nicht gesagt. Jetzt also 2:1. Das könnte eine Gelegenheit werden. Eben, so. Sagen und jetzt. Nee, das ist eine normale Flanke. Ich habe jetzt wieder Dreieck und Flankentaste gedrückt. Das ist eine normale Flanke. Ah, schade. Das muss der Trainer jetzt versuchen. Sie sind in Rückstand und der neue Mann soll mithelfen, das Spiel zu drehen. Ja. Ah, schade. Ahnt hier diesen Pass weg. Mann, irgendwie nach einem Eckball oder so. Wirklich offensichtlich, dass es ein Konter ist und mit einem Steilpass und dann Goal. Die Chance werden. Alessandrini. Oh. Super gehalten. Aus dieser Entfernung toller Alexandrini spielt bei Galaxy. So, Ecke kommt. Ashley Cole. Komm. Ah, das wäre ein offensichtlicher Steilpass gewesen. Aber genau der kommt natürlich nicht an. Also ist auch nicht gut gewesen, also nicht gut gespielt gewesen von mir. Also, aber das wäre offensichtlicher gewesen. Weiter mit dem Vorteil. Mal sehen, ob sie den nutzen können. Ja, und jetzt irgendwie durch könnten spielen. Das ist für mich so jetzt nicht mehr. Und jetzt erst recht nicht mehr und der Kopfball und dann, ah, schade. Dürfen sie es ihnen nicht machen. Rongier. So, was machen Sie draus? Hereingabe jetzt. Können Sie was draus machen? Ah, schade, ich kann keinen abschiessen. Und dann kommt der Verteidiger von hinten und köpft irgendwie sozusagen so rein und trifft den Ball und dann kann halt der Goalie den Ball in die Hände nehmen. Schade. Ball am Fuß, Aber Achtung. gegnerisches Tor. Jetzt wollen Sie das Mittelfeld mit langen Bällen überbrücken. Sie brauchen hier das Tor. Sie müssen es erzwingen. Jetzt sollen es also die langen Bälle in den Strafraum bringen. Und da bin ich wirklich mal gespannt, ob sie damit Erfolg haben. Klasse Technik. Schöner Pass. Ah, also für mich ist das ein Steilpass. Aber jetzt auch schon wieder nicht. Und jetzt? Gut gemacht. Flanke. Machen ihn, nein, natürlich nicht. Ja, gut, ein Steilpass wäre das, glaube ich, wirklich nicht gewesen. Ich habe nicht zugeschaut, das habe ich gar nicht gemacht. Hallo, ich bin wieder da. Hi, Clash Carlo. Ich zeig dir nachher, was ich, so, hey, ah ja, Hochdeutsch. Tut mir leid, ich hab dich wirklich nicht, also gut, ich sehe dich nicht, ich meine, ich hab nicht gesehen, bei, Ball kommt. Ball ist weg, aber was? Wieder da, bei, wieder bei, hä, bei, Minuten jetzt noch. Ich komme nicht raus. Eben, ich zeige dir nachher, was ich in Squad Builder Battle geholt habe, also wie viel ich noch gewonnen, also wie viel gewonnen habe und wie viel nicht. Ich spiele jetzt mit einem anderen Team wegen einer, also wegen der Tageschallenge. Ich kann schon fast nicht mehr reden. Ah, nein. Wahnsinn, was für ein Spiel. Da geht noch was. Und dann zeige ich dir nachher noch mein Hauptteam. Bin. Hallo, ich. Ah, Big hast du geschrieben. Jetzt hab ich's gesehen. Ich hab's gar nicht gesehen. Ist ja auch kein Problem. Also, mein Rechtschreib. Ja, deine Tastatur hat gesponnen. Ja, es ist ja. Mann! Ja, sie gehen hier in Führung und das kurz vor Schluss ganz wichtig. Das wird ja immer besser. Das ist ja auch kein Problem. Ich meine, ich kann ja auch fast nicht mehr reden. Und jetzt ist die Sensation wirklich Nein, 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 nein. Jetzt verliere ich das noch, seit du da bist. Nein. Aber eigentlich stimmt es. Sah das jetzt. No. Jetzt könnte es gefährlich werden. Gute Flanke. Den Schuss hält der Torwart. Gute Gelegenheit. Hast du Lust, FIFA zu kommen? Hast du Lust, gegen mich zu spielen oder mit mir? Am Cup Season, Clash Carlo? Ich hab's wirklich noch verloren. Nicht gut, nicht gut. Aber wenn du Lust hast, ja, es hat wirklich gezählt. Da, zuerst das hier. Zuerst, jetzt komm, komm. Ein Schlitz, ein Schlitz. Ein Schlitz, nein, non-rare. Ich habe noch 39, oder wie viel sind das überhaupt? Ja, 38.000. 35.000, ich kann nichts mehr sehen. Und 1600, ja. Du kannst mir da vielleicht helfen. Hohe Steilpässe. Bereite diese Woche 5 Tore per hohen Steilpass vor. Was sind hohe Steilpässe? Hohen Steilpässe. Hohe Steilpässe. So, es stimmt ja. So. Darf leider jetzt nicht. Ah, okay, schade. Aber was sind hohe Steilpässe? Er darf nicht FIFA gamen. Jetzt, also, jetzt sind da. Ja, die 5 muss ich noch und dann noch 15 Spiele. Und morgen mache ich sicher 8 noch. Wegen, ah, das will ich dir auch noch zeigen. Hier zuerst sehr gut, 2 Siege und dann nicht mehr gut. Ja, auch noch dein Rang hier. Ah ja, warte. Mannschaft Nummer 1. L1 Dreieck. Danke. Danke, danke. Das ist meine Mannschaft. Was meinst du zu dieser Mannschaft? Ah, L1 plus Dreieck. Okay. Ich warte noch schnell auf deine Antwort. Ich weiß, dass das ein bisschen verzögert ist. Das ist leider das Problem, aber ja. Ich glaube, jetzt sollst du sicher genug gesehen haben, also kann ich ja schnell raus. Und dann. Und dann kann ich ja. Sieht super aus. Danke, danke. Da Einzelspieler sind. Ich mach noch so ein Spiel. Da probiere ich mal wieder mal etwas zu reißen. Und dann probiere ich gerade mal sicher so, wenn möglich, 2. Das wäre cool. Hohe Steilpässe. Wenigstens weiß ich jetzt, wie die gehen. L1 plus Dreieck und dann schaue ich mal. Ich probiere es jetzt. Das sind hohe Steilpässe. Nur im ZM anstatt Keita Tolisso. Ah ja, die beiden habe ich mir neu gekauft. Tolisso und Goretzka. Okay, in dem Fall Keita als Auswechselspieler. Okay. Ja, hätte ich jetzt auch, aber ich habe gedacht wegen dem Rating. Aber okay, danke. Jetzt probiere ich gerade das aus. Das war ein Steilpass, hoher Steilpass. Okay. Ja, anstatt die Flanken mache ich jetzt das. Weil, ja. Samuel Saiz. Das könnte eine Gelegenheit werden. Und da wird kein Tor draus. Der Torwart hat ihn. Also ich mache es im nächsten Spiel so, dass ich Tolisso statt Keita spiele, aber ich habe es zu spät gesehen. Hei, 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 hei. Dazu ja noch, das wissen wir, einen tollen Abschluss. Das dürfte ein wichtiger Faktor in diesem Spiel sein. Da wäre jetzt Platz. Er lässt den Gegner stehen. Nein. Einwurf, Ball ist draußen. Piszczek. Coman. Nein. Pablo Hernandez. Und direkt zurückgespielt. Jetzt müssen sie aufpassen. Da ist die Hereingabe. Coman. Stindl. Ballverlust. Coman. Timo Werner. Ich darf jetzt nicht nur die hohen Steilpässe machen. Es gibt hier einen 4-3-3 um und Verkauf für Stindl und kaufe Thiago Ak. Nein, Stindl, das sieht so cool aus. Ferrari. Nach dem Spiel. Das sieht aber so cool aus. Gute Aktion jetzt. 4. Schuss. Der geht. Samuel Nein. Das war am Ende dann doch ungefährlich. Ja, das ist logisch nach dem Spiel. Tor gefangen, sieht das aus. Oh, das war wichtig. Wenn der Ball ankommt, dann Ich spiele immer 4-4-2. Aber meinst du, nur mit einer Stürmerspitze wäre es besser? Es gibt Ecke. Da kommt die Chance zur Führung. Richtig gut vom Torwart. Den hat er sicher. Jetzt wird's gefährlich. Ball draußen, da haben sie ihn gut gestört. Samuel Saiz. Pablo Hernandez. Da ist jetzt Platz. Das macht er gut. Stindl. Werner. Das ist gut. Sie unterstützen den ballführenden Spieler. Ja, komm. Komm rein. Nein. Der ist aber nicht so stark, der Stindl. Lars Stindl. Ja, gut, das stimmt schon. Aber ich könnte ja auch... Ah nein, die anderen bringen nicht so viel Geld. Hä? Stindl. Sehr gut aufgepasst. Ja, der 4-3-3 ist besser. Pudelwohl zu fühlen. Er fordert Gut, mache ich. Stindl habe ich heute gekauft für 25.000. Der Trainer da um ihn herum aufgebaut hat. Pablo Hernandez. Jetzt könnte es gefährlich werden. Vielleicht mache ich ja Profit, weil 25.000 ist für ihn nicht viel für die Special-Karte. Ich habe einen riesen Fehler gemacht. Also ich wollte ja die Special-Karte, also die WM-Karte, dass er Upgrades bekommt, und jetzt verkaufe ich ihn wieder. Aber viele kaufen ja die Dingskarte, also mache ich wahrscheinlich keinen Verlust. Vielleicht sogar ein bisschen Profit. Ja, ich musste abdrehen. Ja, komm schon. Komm. Pablo Hernandez. Lasogga. L1 plus Dreieck. Oh, was? Ich muss es in der Halbzeit lesen. Definitiv zu wenig. So wenig. Den Ball faustet er weg. Guter Einsatz. Aber danke für immer deine super hilfreichen Tipps. Wirklich. Vielen Dank. Geht er rein. Souverän gemacht vom Tor. Clash Carlo. Wirklich. Er schießt. Voller Einsatz. Schuss geblockt. Stindl. Piszczek. Jetzt müssen sie aufpassen. Marco Reus am Ball. Gutes Tackling. Pablo Hernandez. Die Chance jetzt vielleicht zum Konter. Ballverlust. Und hier wird es jetzt 2 Minuten Nachspielzeit geben. Das könnte die Gelegenheit werden. Hereingabe. Super dazwischen gegangen. Okay. L1 plus Dreieck musst du drücken. In der zweiten Hälfte Du drückst L1 plus Viereck, glaube ich. Tja, da haben wir Ja, aber ich habe Dreieck gedrückt. Also vielleicht bin ich auf Viereck gekommen, aber ich weiß, dass ich Dreieck muss drücken. Aber okay. Das Spiel geht weiter. Dann probiere ich es mal als Befreiungsschlag. Wird's gefährlich. Also, jetzt muss ich schauen und jetzt habe ich L1 plus. Oh! Schade. Jetzt habe ich L1 plus Dreieck gedrückt. Da muss ich ihn immer da oben halten dann. Meine, das ist eh ein Offline-Spiel, also kommt es nicht drauf an, ob jetzt der Ball im Aus war oder nicht. Für mich persönlich offensiv zu den besten deutschen Spielern. Was meinst du, Buschi? Sehe ich genauso wohl. Ja, da kommt auch Marco Reus mehr zum Erscheinen im LF. Nationalspieler verletzt. Pablo Hernandez. Und mit der Parade Jetzt ist der Ball weg. Er lässt sich da nicht aufhalten. Er versucht. Und den Ball hält der Torhüter. Da steht er gut. Er kann dazwischen gehen. Nicht so lange. Vielleicht jetzt. Nicht so lange drücken. Okay, sondern ein so zum Beispiel. Das war jetzt nicht lange. Geht gut dazwischen. Weg ist der Ball. Das war jetzt auch L1 plus Dreieck. Gute Aktion jetzt. Oder so. Da kommt der hohe Ball auf Marco. Und dann rein! Nein, das wäre das erste Tor gewesen. Vielversprechender Angriff, aber dann kommt vielleicht noch einer dazwischen. Die Hereingabe. Goretzka fängt diesen Ball ab. Und jetzt ein Schuss. Die Nein! Und das haben sie sich wirklich verdient. Sehe ich auch so, sind hier klar die bessere Mannschaft und das Tor ist eine logische Folge. Nee, nur drauf tippen und nicht halt. Hey, danke. Vielen Dank, Clash Carlo. Du hilfst mir so, so viel. Danke vielmal. Du bist ein wirklich super Helfer. Sie haben Platz. Jetzt hat er Platz, jetzt muss er flanken. Gute Aktion. So, das ist drauf getippt. Scheiße. Aber egal, ich wollte es dir zeigen. Bitte kein Tor. Das sieht gut aus. Ja gut, das war jetzt scheiße, aber egal. Es geht darum, es ist ein Offline-Spiel, es geht darum, dass ich weiß, wie das geht und bla bla bla. Super gemacht, Buschi. Kann man wohl sagen, Wolf, mit ganz wenig Kraft und viel Gefühl versenkt. Jetzt könnte es gefährlich werden. So, das war. Da kann er klären, gut aufgepasst. Ah. Oder das. Nein. Tritt den Ball weg. Er zeigt bisher eine klasse Partie und hat alles halb. Oder das. Nicht entscheidend. Penal. Oh. Hier diesen Pass, weg ist der Ball. Das könnte eine Gelegenheit werden. Er entscheidet auf Freistoß. Jetzt gibt's die gelbe Karte. Vertretbar, denke ich. So, Tolisso für Keita. Nur für dich, mein Bruder. Dass er zurückgepfiffen wird. Oh Mist. Der Schiedsrichter gar nicht anders, so eine Grätsche. Ja, oh Mist. Kein guter Freistoß. Ja, das können sie viel, viel besser. Goretzka. Und jetzt gehen sie über die Flügel. Gefahr erstmal bereinigt nach dieser Hereingabe. Lasogga. Regulär ist noch eine Viertelstunde zu spielen. Rosinski. Nun Hermann. Der Angriff könnte was werden. Ball kam gut, aber erstmal ist die Gefahr bereinigt. Mann. Das könnte die Chance werden. Der Ball ist draußen, es gibt Einwurf. Und Piszczek. Stindl! Mit seinem Einsatz verhindert er, dass der Schuss aufs Tor geht. Rosinski. Könnte jetzt was werden. Aus der Entfernung wäre... Nein. Wenn so ein Volley reingeht, steht das Stadion Kopf. Aber wenn dann so ein Ding dabei rumkommt, dann ist es eher frustrierend. 9 Minuten sind hier noch zu spielen. Jetzt müssen sie aufpassen. Nein. Und nun ein Schuss. Ja, das ist dann doch hart. 0-2, egal. Müssen sie konsequenter spielen. Nein, das war nicht gut. Können, aber jetzt ist der Ball weg. Sauber vom Ball. Ja, gut. Goretzka. Geht gut dazwischen, weg ist der Ball. Werner. Jetzt wird's gefährlich. Nein. Gut gemacht. Und ich muss von den fünf Torvorlagen. Er zieht ab. Nee, der Ball geht daneben. Das kann er definitiv besser. Bürki. 2 Minuten werden nachgespielt. Hereingabe kam gut, aber der Ball ist erstmal weg. Wird's jetzt gefährlich? Und da ist der Ball wieder weg. Und jetzt die Chance. Ah. Mann! Ja, egal, egal. Die einzig gute Nachricht für den Gegner: Gleich dürfte Schluss sein. So viel Komm! Und damit ist es Für wie viel habe ich denn gekauft? Für 25, ja. Der hat aber gute Werte. Für 20 stelle ich ihn drauf. Los, ciao, amigo. 4, 3, 3, 4. Das wäre vielleicht auch noch etwas. Nein. 4, 4, 3. 4, 3, 3. 4, 3, 3. Oder was? Ich glaube, das. Und dann Talisca rein. Und wem muss ich mir kaufen? Thiago, also den von Bayern, aber der ist ja ZM. Und so könnte ich jetzt ja auch spielen. Schreib noch einmal Thiago Alcantara. Thiago Alcantara. T, T. Go. Tia. T H. Tia. Go. Go. Okay, aber der ist ja ZM. Der ist wirklich gut, aber ich habe ja schon, ja, als ZM, ZM, der ist gut. Ja, aber ich habe ja schon 3 ZM. Da könnte ich ja auch mit denen. Oder ist Keita nicht gut? Der ist halt zu stark. 200. Oder sollte ich auf den Inform sparen? Ich mache es mal so, auf die Transfer, also auf die Dingsbums da. Flücki, angeboten 3, habe ich schon die anderen. Flückliger Inform, ja. Kann ich auch noch, ja, weil der gefällt mir eh nicht. Und den habe ich gezogen, also von dem her. Was bringt er? Was Keita verkaufen, der bringt 3000. Da 13.000. Keita bringt 3000. Was will ich mit 3000? Oder bringt der jetzt mehr? Nein, der bringt gar nicht mal, ja, 3000. Der ist gut als Einwechslungsspieler. Ich hoffe, wie viel habe ich gezahlt? 25, dass ich mehr als 25 bekomme. Scheiße. 79. Aber 92 Vertrag. Der hat 7 Spiele gemacht. Warte. Schon. Keita bringt aber nichts, also den will ich nicht verkaufen. Der bringt 3000. Mit 3000 kann ich auch... Ja, der wäre gut. Oder... Was? Der Unterschied. Nur wer ZDM ist. Mitbieten kann ich noch. Nein. Ja, mitbieten. Nee. Ja. Kaufe Thiago auf jeden Fall. Ja, aber ich habe zu wenig Coins und Keita bringt nur 3000. Dann behalte ich ihn lieber und als Auswechslungsspieler. Aber ich kaufe Keita, Thiago. Aber dann mache ich noch ein Spiel jetzt und nachher ist Feierabend, weil ich brauche auch noch ein bisschen Ruhe. Aber dann mache ich noch und schaue gerade, wie die Fitness, nicht gut, Mannschaft. Und dann, ja. Also das ist das letzte Spiel. Und dann schaue ich mal, wie ich mit der 4-3-3 spielen kann. Ich bin eben so Zweitstürmer-Typ, aber so sind die beiden L, also Reus und Coman, mehr offensiv. Also guter Tipp. Danke vielmals, Clash Caro. Applaus. Der war für dich. Wieso jetzt online? Eigentlich nicht online gedacht, aber online gemacht. Nices Trikot, PlayStation 4, das habe ich leider verpasst. Ich war die Woche nicht so viel zu Hause. Dann verkaufe irgendwas du nicht brauchst. Ja, mache ich nachher. Ja, sehr viele brauche ich nicht. Bam, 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 bam. Ja, für morgen, du hast recht, für Squad Battles. Natürlich, aber bis dann sind hoffentlich auch die anderen verkauft und dann sollte es reichen. Aber ich mache es. Ich lehre mal meinem Lehrer. Ich lehre mal meine Lehre. Ich lehre meinem Verein mal. Nachher. Und dann ist Feierabend. Dann geht der Stream so auf 3 Stunden 14, 3 Stunden 50 etwa. Er pfeift an. Durchgang 1 läuft. Ja. Hier nun die Aufstellung der Gastgeber. Werfen einen kurzen Blick drauf. Sie spielen es heute im 4-5-1, wenn ich es richtig sehe. Das ist richtig. Ein wirklich massives Mittelfeld. Aber es ist Oder nein, ich mache so, ich warte auf, also nach dem Spiel schaue ich, ob ich schon Angebote habe, und sonst warte ich bis morgen und sonst lehre ich morgen den Verein. Und er geht an ihm vorbei. Weil ich brauche nichts außer die Bundesliga, weil ich bleibe bei der Bundesliga. Ich will mich einfach stets verbessern. Und das mache ich mit Thiago auf jeden Fall. Und der Inform kostet halt 200.000. Bis ich die 200.000 habe, geht es eine Weile. Und so viel besser sieht der Inform gar nicht aus. Klasse Aktion, Ball ist weg. Rooney jetzt. Ah, da geht er vorbei. Edric Ray. Ah, da machen sie nichts aus dieser Chance. Der Trainer ärgert sich, der Trainer ist sauer. Da muss mehr kommen. Jetzt Alberto Moreno. Jetzt könnte die Chance entstehen. Gut. Sehr gut. Sehr, Sah so aus, als sehr wäre sie gut durch, aber nicht. jetzt ist der Ball weg. Nein, das passiert mir so viel. Schlechtes Abwehrspiel, Abwehrverhalten. Sehr gut von Bürki, Roman Bürki, ein guter Torhüter für wenig Coins, für 4000. Marco Reus. Aktion läuft weiter. Nach wie vor Ja, komm! Aha, das hätte vielleicht die erste Vorlage sein können von 5. Naby Keita. Da kann Ich spiele natürlich jetzt ein bisschen auf das, weil ich das innerhalb von, ja, 5 Tagen, aber trotzdem spiele ich ein bisschen jetzt auf das. Es ist mir egal. Also morgen nicht natürlich, morgen keinen Livestream. 2 Zuschauer. Wow, gut gehalten. Nein, nochmal gut gehalten. Huhu. Morgen natürlich nicht bei Squad Battle, dort normal spielen, wegen dem jetzt ein bisschen ausnutzen. Jetzt trotzdem nur noch Carlo. Nichts gegen dich, Carlo, du bist super. Du bist etwa so gut wie 10 Zuschauer zusammen. Wirklich jetzt ohne Quatsch. Was ist los? Roman Bürki. Die Ecke kommt rein. Super Kopfball. Dann fehlen hier nur Zentimeter. Was für eine Chance. Ganz einfach an den Ball gekommen. Marco Reus. Gutes Tackling. Goretzka. Ganz wichtige Aktion hier. Das sah gut aus. Gefährlicher Pass. Und da ist der Ball wieder weg. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Mirallas. Mirallas, da ist die Chance. Ja, gut gemacht. Flanke kommt. Mirallas. Da geht er dazwischen. Coman. Ja, come on. Come on. Come on. Ah, zu wenig. Mirallas. Gut. Mirallas am Ball. Ganz energisch. Also, das Muss leider hat off doch sehr gewundert, wenn line. Bis zum nächsten Mal. Bus nächstes Mal, demnächst. Bus demnächst. Bis demnächst. Bis demnächst, Clash Carlo. Danke vielmal. Du verpasst nicht viel. Ja, ich wusste bis. Aber ist ja auch kein Problem. Deine Tastatur. Bis dann. Cash Caro. Und oh, Clash Carlo. Fast hättest du noch ein Tor gesehen. Schade. Tut mir leid. Bis zum nächsten Mal, Clash Carlo. Ciao, ciao. Ah ja. Nein, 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 nein. Die Chance werden. Kouyaté. Keine schlechte Chance, aber vorbei. Ah, da war vielleicht sogar mehr drin. Nein, das war schlecht. Oxlade-Chamberlain. Das war sehr schlecht. Und der Ball geht nicht rein. Ach, aber was für eine Szene und was für eine Chance. Da sind sie gerade noch zur Stelle. Mirallas am Ball. Jetzt Ah. muss es gefährlich werden. Und die Möglichkeit. Und da kann er klären. Schönes Pressing jetzt. Jetzt Marco Reus. Aber Jetzt ist Platz. einer ist immer noch online. Am Ball Marco Reus. War vielleicht trotzdem noch ein zweiter? Und jetzt die Chance. Ja, komm rein, das wäre die Vorlage gewesen. Wer ist noch hier im... Wer schaut mir noch zu? Schreibt doch einen Kommentar, weil Clash Carlo kann es nicht mehr sein. Kurz hatte ich ja zwei Zuschauer und dann war es nur noch einer. Das war sicher Clash Carlo, der ging. Super durchgesetzt. Fängt diesen Ball ab. Oder die Anzeige spinnt. Gut, das kann auch sein. Gute Aktion. Und das ist der Ball. Das war scheiße. Und jetzt Tor! Tor! Jawohl! Ein Tor, mit dem ich nicht gerechnet hätte. Ich auch nicht. Und man merkt es auch hier im Stadion. Alle staunen. Perfekter Zeitpunkt für das Tor. Ja, eigentlich ist ein Tor und der Zeitpunkt immer gut. Aber das hier gibt natürlich nochmal extra Schwung für den zweiten Durchgang. Ja, vor allem der Gegner war überlegend. Gut, wahrscheinlich jetzt immer noch. Richtig, er holt den Ball. Ein Tor. Am Jawohl. Die Spieler sind zurück. Die zweite Hälfte beginnt. Das könnte eine Gelegenheit werden. Nein, ja, jetzt ist auch Kouyaté. Clash Carlo gegangen oder keine Ahnung was, bla bla bla, egal. Jetzt kann ich wieder Schweizerdeutsch. Nein, nein, nein. Du, hi. Nee, kein guter Kopfball. War ungefährlich, klar. Aber da hat einiges gefehlt. Klasse Aktion, Ball ist weg. Jetzt müssen sie aufpassen. Da steht die Abwehr sicher. Eine gute erste Hälfte hat er da gespielt. Ja, kurz vor der Pause hat er sie in Führung gebracht. Das war natürlich extrem wichtig. Eine sehr gute Aktion von ihm. Wayne Rooney! Nein. Ausgleich also. Na. Es ist gleich wieder gleich 9:30. Und eigentlich wollte ich vor einer Stunde aufhören. Arbeiten sich die Chance und dann muss ja irgendwas. Und damit alles auf Anfang. Es steht 1:1. Ja. Oxlade-Chamberlain. Tolisso. Wird's jetzt gefährlich. Und jetzt die Chance. Jawohl! Schön. Aber egal, Führung. Ja, sie liegen vorn. Ballbesitzwerte hin oder her, alles egal. Der Jubel ist riesengroß. Jetzt steht's hier 2:1. Eine enge Kiste. Sie kommen über den Flügel. Klasse Technik. Celso. Schön dazwischen gegangen, Ballverlust. Unaufhaltsam, Rooney. Das muss es sein. Vorteil. Freistoßentscheidung korrekt. So, und jetzt sind hier noch 30 Minuten zu absolvieren. Guter Pass, so machen sie das Spiel breit. Ganz einfach an den Ball. Mirallas. Schön. Tolisso. Das könnte Tolisso, sehr schön. Tolisso, Tolisso. Kouyaté. Aber, ey, Und der pfeift. Schade. 4, 3, 3, das erste Spiel und vielleicht der erste Sieg. Zappacosta. Und gegen nicht gerade einen mega, mega schlechten Gegner. Jetzt in der Anspielstation. Da kommt die Hereingabe. Der Ball war gut, aber dann können sie doch nichts draus machen. Ahnt hier diesen Pass. Weg ist Jetzt habe ich natürlich ein ZM mehr. Ein Stürmer weniger, aber das ist eigentlich egal. Werner. Werner. Klasse Pass. Schön. Oh, schönes Goal. Jawohl. 1:3. Come on. Jawohl. Schön vom Werner gesehen. Und schön. Und schön. Und schön. Anfang an heute unsicher. Und jetzt auch in dieser Szene. Buschi. Ja, die Mannschaft braucht ihn in Topform. Die kann er heute bisher zumindest nicht abrufen. Der neue Spielstand lautet jetzt also 3:1. Werner. Er pfeift das Foul nicht ab, sondern gibt Vorteil. Sehr gut gemacht vom Unparteiischen. Ganz souverän hier vom Tor. Nein, hätte ich den nicht in den Rücken. Ich würd die 5 Goal vorlegen, aber gut, ich habe noch 5 Tage Zeit, aber gleich. Gut, eben jetzt, immerhin weiss ich jetzt, wie es geht. Chance erstmal vorbei, der Spieler ist dazwischen gegangen. Rooney jetzt. Gute Aktion. Er passt ihn auf den Flügel. Viel Vorwärtsdrang jetzt. Da kommt der Torwart mit einer Faust dran. Und es passiert doch noch. Er hält einen Ball fest. Ein ganz undankbarer Tag bis hierhin, denn es gingen alle Schüsse rein. Der Torhüter kann jetzt abstoßen. Oxlade-Chamberlain. Wird's jetzt gefährlich? Macht er ihn. Nein. Aber abgepfiffen, die Fahne ist oben. Ah, abseits, okay. Jetzt kommt der Wechsel. Eine ganz, ganz starke Leistung war das heute von ihm. Ganz sicher, auch dieser Ball kommt an. Es gibt Einwurf. Rooney am Ball. Oxlade-Chamberlain. Tolisso. Klasse Aktion, Ball ist weg. Jetzt müssen sie aufpassen. Und jetzt die Chance. Gutes Timing, guter Einsatz. Da verhindert er das Tor. Genau richtig gemacht. Da trennt er ihn fair vom Ball. Ballverlust. Regulär sind es noch 7 Minuten. Ball draußen, wird Einwurf geben. Tolisso. Jetzt könnte er den Ball abspielen. Da setzt er sich gut gegen mehrere Gegenspieler durch. Okay, komm. Unterbrochen, es gibt Einwurf. Na, zu lang. Ah. Wird Wird das eine Torchance? Oxlade. Unaufhaltsam. Gute Flanke. Knapp daneben. Das ist bei dem Spielstand doch bemerkenswert. Ja, liegen sie weiter deutlich hinten. Sie brauchen langsam mal einen Treffer. Jetzt kommt der Schuss. Fällt das Tor doch noch. Reguläre Spielzeit ist vorbei. 3 Minuten Nachspielzeit. Packt der Unparteiische noch oben drauf. Klasse Einsatz, aber kommt auch an den Ball. So, Konterchance. Vielleicht jetzt. Und Vorland. Ganz stark gemacht. Das gibt eine gute Gelegenheit. Ball soll zu Marco Reus. Ja. Und ich weiß nicht, habe ich Dings gedrückt? Ey, ich kann nicht zuschauen. Hoi. So viel können wir zu diesem Zeitpunkt wohl festhalten. Habe ich Dings gedrückt? Habe ich Dingsbums gedrückt? Also, ist das ein hoher Stellpass gewesen oder jetzt habe ich ihn nicht mehr? Schade. Oder ist das eine Flanke gewesen? Ich meinte, es wäre eine Flanke gewesen. Ich meinte, das wäre das Einzige, wo ich nicht gedrückt habe mal. Und? Ja. Das ist bitter. Hey, verkauft. Wer? Für 900. Also okay, das ist es. Danke vielmals für Clash, Carlo. Und so, ja. Und ciao. Ja, wirklich, danke.